So, heit ausnahmsweise mal absolut pünktlich, meine sehr verehrten Damen und Herren. Seh ich mich selber? Ich seh mich net selber. Solang ich mich net selber seh, tu ich ja nix. So. Jetzt seh ich mich selber. Hobby! Ich bin's, Birger! Montag, schon wieder! Mir haben doch grad erst James Bond gespielt. Kommt mir so vor. Ich weiß zumindest noch Teile von der Steuerung und das ist ungewöhnlich. Das ist ungewöhnlich. Haben wir übrigens auch Mitte Juni. Übrigens. Ich weiß es auch nicht, ob ich das schon erwähnt hab oder nicht, aber ich mein schon. Wo ist der Timmy? Wo ist der Timmy? Timmy Boy, wo? Timmy Boy, wir haben 50 Sekunden über der Zeit, das war noch nie. Ruft etwa einen Sanker an. Wissen wir, wie der Timmy Boy im Discord heißt? Gesichtsgrätschen! Jetzt für 34 Monate. Endlich mal wieder live dabei, heute fix 20 Uhr und kein Birger. Was? Wie, wo? Da bin ich doch! Timmy, wo? Timmy! Kurz vor der großen Pause ist schon wieder. Das, ja, stimmt, oder? Das ist, ohne Scheiß, in eineinhalb Monaten ist Sommerpause. Ja. Wir haben das ganze Jahr lang seit der letzten Sommerpause schon gejammert, wie schnell das Zeit vergeht. Ich glaube, ich werde auch niemals aufhören damit, ich weiß es auch nicht. Was ist da los? Leit, in die ersten offensichtlich 1,5 Minuten, haha, gingen keine YouTube-Alerts. Darum lese ich es so vor. Hamona Wirt, merci für 70 Monate. Alter, 70 Monate ist narrisch. Eine runde Nummer passt. Das hört sich gut an, stimmt. Hab auch erst vor kurzem mal hingeschissen gekriegt. So, wieso ist jetzt das da? Jetzt hören wir, was da schon, was das ist. Kruzifix, Fluffycat, merci für 40 Monate. Haut dritt, 40 Monate schon, wo ist die Zeit hin? Ja, das frage ich mich auch. Ich muss jetzt wieder nachrechnen, wie viele Jahre das sind, aber es sind zu viel. So, Schmidtmax mit 58. Ist eigentlich noch irgendjemand da unter 50 Monate oder so? Was ist da los eigentlich? Das ist sprichwörtlich, wie soll ich sagen, ein grün gezeichnetes Zeichen von überdurchschnittlicher Loyalität. Das ist, da schaut er mir so. Schaut er mir die so. Egal, was ich da jetzt vorlese. Achtung! Fluffycat, merci für 40 Monate. Schmidtmax, merci für 58 Monate. Servus beinand wieder aus Fassberg, aka Fasskatras. Merci. Basti Hero, merci für 52 Monate. Der Birger, heute 350 Euro für den großen Millennium Falcon aus Klemmerstein ausgegeben. Da kann der Urlaub kommen. Aber der Held der Steine sagt doch, man soll kein Lego kaufen. Ja, viel Spaß damit. Simi, merci für 68 Monate. Servus, Birger, endlich wieder live. Grüße aus München. Schöne Grüße nach Minga zurück. Der Tim, das ist aber der falsche Tim. Da, der Timmy mal mit einer humanen Nummer. 7 Monate. Habe die Ehre, wie geht's dir, Chef? Und auf einen schönen Stream. Timmy Boy, merci dir und mir geht's gut. Mir geht's gut. Das Wetter wird jetzt auch wieder. Aber ich glaube, ab Mittwoch werden wir sterben. Ab Mittwoch ist die ganze Deutschlandkarten wieder dunkelrot. Wir werden alle umkippen und alle werden wir sterben. Das hat's noch nie gegeben. Das ist der heißeste Sommer seit 14 Tagen und keine Ahnung was. Simi, merci für 68 Monate. Timmy, merci für 7. So, bei wem haben wir jetzt da? Kruzifix, der Chat ist kaputt. Mal beim Yannick haben wir. Kruzifix, den finde ich nicht in meiner Liste. Was ist jetzt denn schon wieder? Yannick, merci für 180 Monate. Resub, wo keiner ist, der benannt. Wieso? Das ist schon ein Resub. Ein bisschen schon. Ein bisschen schon, ein bisschen nicht, da haben wir schon oft damit diskutiert. Philipp der Vlogger, merci für 35 Monate. Haut dritt! Heute Belustigung, Operation wurde verschoben von Juni auf Juli. Ich hasse Birger Rage, Birger Rage, Birger Rage. Was für Operation? Was ist da los? Was ist da los? Lass dir die Nasen richten, oder was ist der Plan? Merci dir. Harlequin, merci für 20 Monate, Alter. Moinsen unter 50 Monate. Ja, das wird aber auch mal Zeit. Kruzifix, aber dann kommt der Pro-Zuschauer und sagt, holt mei 63 Monate. Servus beinand zurück. Löwensepp, ich weiß nicht warum, ein Zwickel 88, ja, ich lese vor. Habe die Ehre, Birger, ist fucking schöner Stream. Hashtag J-Bond. PS, ich komm grad vom Bosskampf mit dem William Birkin in Resident Evil 2 Remake G1. Ich weiß nicht, was du mit G1 meinst. Durchgang 1? Ich bin verwirrt. Bis jetzt super gut, das Game. Außer Bier. Weiß ich, Resident Evil 2 Remake war ein Augenöffner, um nicht zu sagen. Ich weiß schon, ihr kennt bloß Flaschenöffner, für mich war's ein Augenöffner. Wifin, Kruzifix, 82 Monate. Haut dritt! Miss Moneypenny meldet sich zum Dienst. Da hab ich wieder Vollgas an meinem Monitor gespült. Warte mal, ist das so, wenn man auf einmal alt ist, dass man dann unterm Reden spuckt? Ich brauch eine neue Tastatur. Hab ich das eigentlich schon verzählt? Ich glaub, ich hab am, jetzt lass mich kurz überlegen, ich hab am Samstag auf die Nacht ein ganz Glasl Cola in meine Tastatur eingeschüttet und gestern is mir e Flaschel Spezi umgekippt, das hat nochmal Tastatur getroffen, das hat mein Stuhl getroffen und mein Schreibtisch getroffen und am Boden getroffen. Ich lebe auf einem klebrigen Platz aktuell. Weiß ich net, ob ich die jemals nochmal sauber krieg, aber ich liebäugel eh schon lang mit einer neuen Tastatur. Aber ich geb die alte einfach so ungern her. Weißt, da kann ich net mal mehr Buchstaben drauf lesen, weil's alle so runnergekratzt sind. Zumindest WASD is im Arsch, Shift is im Arsch, Steuerung is im Arsch, CX is im Arsch. Was haben wir noch? Aus irgendeinem Grund is, da muss ich so schauen, was is denn das für Buchstabe? Weißt, ich kann blind schreiben, aber wenn ich auf Tastatur schau, weiß ich, das kann der L sein, das is das K, sieht man auch net, Punkt und Komma sieht man auch net, Enter-Tasten noch in der Mitte, gut, die is groß, die sieht man, ich weiß nicht, was da wieder los ist. Ich weiß nicht, was da wieder passiert ist, hilft sowieso nicht. So, bei wem waren wir? Kruzifix nochmal. Wo ist der Timmy? Da ist er! Wo? Was ist mit dir? Du bist 5,5 Minuten spät! Hier, Grant, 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 was das für Dreck? Was ist das scheiß Pixley? Das hat mich nicht weitergeleitet, ich konnte nicht den Donaulink. Was ist Pixley, Alter? Was Pixley? Das ist derselbe Link wie seit 8 Jahren! Andauer! Tu den halt dann im Bookmark sein. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, beim Birger wird nicht um Abos und Likes gebettelt, sondern bitte legen Sie den Donation-Link in Ihre Favoriten ab. Leute, Dankeschön. Bei wem war ich am Schluss? Bei der Wifin. Firestarter, merci für 26 Monate. Luna, merci für 5 Euro. Super vor lauter Birger schauen, Pöppis verbrennt. Was sind denn Pöppis, Alter? Bitte sag mir nicht, das hört sich an wie Hundebabys. Oh, ich hab heut acht Pöppis gekriegt. Hoppala, die hab ich aus Versehen im Ofen lassen. Auf einen guten Stream, danke dir. Bazooka Joe, merci für 20 Monate. Aber der Chef wollte mir merci sagen für die Top-Unterhaltung auf weitere Monate. Ja, Bazooka Joe, das ist zu viel. Zu viel. Zu viel. Wir haben jetzt seit 9 Jahren und einem Monat haben wir da, fast auf den Tag genau. Ich glaub, das geht noch eine Zeit. Mir is auch wurscht langsam, was wir deren. Spiele werden immer schlechter, beziehungsweise es kommen immer weniger gute, sagen wir so. Kriegen wir schon. Oh, Sprengi, schau hin. 69 Monate, der Sprengi. Nice. Achtung, Doppelwitz. Und das ist der Arschloch. Und das ist der Arschloch. Gleich, ihr seid der Sepp. Achtung. Ich stecke in der Bredouille. Oh, wie schön. Frankreich. Es ist so dumm einfach. Mir schickt regelmäßig ein Franzose Käse per Post. Das ist mein Brieffreund. Hä? Da wo er hingehört! So, ich hab den Namen lesen können vor lauter X und Zeig und Klump. Was ist denn da? Na, da, das war einfach nur der Herr Leuenstein! Herr Leuenstein! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. So, ihr hört jetzt auf mit der Rumdonaterei. Schau, was ich hab. Schau, was ich hab. Nicht Mietkohle in Anscheischirm. Nein! Luna, Schluss! Das sind Popcorn. Ach so, in Österreich sagt man zu Popcorn Pöppis? Ich war schon verwirrt, wie bei uns einmal jemand, nicht Popcorn, da war noch ganz klar gesagt hat, der hat einmal gesagt, Cornflakes. Ich möchte Cornflakes und hat Popcorn gemeint. Hallo müssen. Das ist aber lange her, das ist sehr lange her. Sehr lange her. Schau, was ich hab! Letzte Woche hab ich noch beschwert, auf einmal ist am nächsten Tag, wann hab ich mich beschwert? Am Montag. Hab ich mich letzten Montag beschwert oder letzten Mittwoch? Ich weiß nicht mehr. Auf alle Fälle hat irgendjemand nach dem Trachtmann gefragt, dann hab ich gesagt: „Wo? Trachtmann, wo? Hab ich gerade erst ein Heftel übersetzt, wo ist das?“ Am nächsten Tag krieg ich DHL-Benachrichtigung: „Ihr Plemplem-Paket ist unterwegs“, bla bla bla. Dann hab ich mir schon gedacht: „Oh, der Chris hat wahrscheinlich zugeschaut und ist, weiß ich nicht, war vielleicht, ich will hier nicht geiern, bla bla bla.“ Aber dann war das hier auf dem Weg. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das neue Trachtmann-Comic ist da. Der weiße Sheriff. Hier. Originalversion. Boarisch-Version. Hier. Hier. Verstehen Sie? Verstehen Sie? Hast du mal dein Donation-Sticker? Kaufst du mal ein schönes Heftel. Hätt ich gesagt! Und was das ist. Und was da drin ist, das zeig ich euch, wenn wir gespielt haben. So schaut's aus. So. Bei wem bin ich jetzt stehen geblieben? Ich muss noch schnell Merci sagen, dann fahren wir zum Spielen, weil es schon wieder knapp 10 nach ist. Kruzifix, Sprengi, merci für 69 Monate. Nice. Stefka, merci für 50. Sidewinder, merci für 49. Staudi, merci für 43. Vanish, merci für 2. Foxler, okay, Dono in der Schnellwahl. Trivia: Pierce Brosnan war in GoldenEye der tödlichste Bond aller Filme mit einem Killcount von 47 bösen Jungs. Das hab ich net gewusst. Vielleicht gefällt er mir deswegen so gut. Dann haben wir wieder was gelernt. Mit die Foxler-Leit, da lernst du einfach was. Sidewinder Sepp, merci für den Zwiggel. Boah, leck, schon 49 Monate, wo Zeit? Ja, das frag ich mich auch. Herr Leuenstein, ich hoff, die Community hat Sie ausreichend begrüßt und gesagt: Habe die Ehre, welcome to the squad, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, hab ich gesagt. Herr Menschen, was, Too Much Menschen? Merci für 2 Monate. Servus, hab en geilen Stream! An deinen Namen erinnere ich mich nicht. Da darf ich mich dran erinnern, der ist nämlich sehr ungewöhnlich. Und das ist noch nicht lang her. Was war denn da wieder? War ich da wieder besoffen oder was war denn da los wieder? Kruzifix. Moser, merci für 60 Monate. Ups, auch schon über 50 Monate. Wennst magst, kannst Amelie grüßen, die ist krank geworden im Böses Nova. Ja, dann kann, nein. Grüßen ja, aber gute Besserung, nein. Diese Suppe hast du dir selbst eingebrockt und die löffelst du selbst wieder aus. So schaut's aus. Amelie, hä? Und ich mein, dass der Moser da vielleicht einmal, was weiß ich. Birger und Chill. Und obst krank bist oder nicht, ist scheißegal. Wenn man Bock hat, dann. Luna, das sind Pokémon, hab ich noch gelesen, hab ich noch gelesen. Timmy Boy, Ruhe jetzt! Ich tu net, wenn ich will, net, wenn du willst. Ja, dann tu, was du möchtest, aber ich les einfach net. Birger 1, Timmy 0. Beziehungsweise, wie vielte Dono ist das? Die dritte. Birger 4, Timmy 0. Marvel Maniac, merci für 43 Monate. Haut rit! Bald hab ich die 4 Jahr voll. Aber schöner Stream, wir haben da 4 Jahre, Alter. Das ist alles so. Ich starte jetzt ein Spiel, weil ich sonst einen Anfall krieg. Der Grantlerbart schreibt, ach, ich geb's auf. Was schreibst du da, wo? Mein Resub, wo? Wo ist er denn? Kruzifix nochmal, da und Vanish, haben wir auch vergessen, merci für Zwiggel, hätt ich schon was gesagt, für 2 Monate, wo bist denn wieder? Bazooka Joe, merci für 20 Monate, Firestarter, Löwenzeit, wo bist denn? Pro-Zuschauer, merci für 63, Harlequin, merci für 20. Wo ist er denn? Ich find den Grantlerbart, weiß ich nicht, wenn du jetzt im Resub anders nennst wie im Chat, dann kriegst du drum Schein. Das weißt du schon. Da ist alles von vor hier 10 Minuten. Ich find den nicht! Schreib's nochmal in den Mail-Chat rein. Ist nur bei mir der Dono-Sound kaputt? Herr Bamperli, glaub schon. Ich mein schon. Protectorius, merci für 11 Monate. Ich find den nicht! Ich find den halt wirklich nicht. Wo bist denn? Wann war denn das? Ich find den nicht! Hast du wieder reingeschissen, bevor's, oder? Hundertprozentig! Da so, da schau jetzt noch. Na? Da schau jetzt noch. Ohne Scheiß, ich glaub, du bist seit Anfang an dabei. Und wenn nicht, dann schon sehr lang, wenn du in die ersten 60 Sekunden dein Resub einerscheißt, nachdem ich zum 40.000. Mal gesagt hab, in der ersten Minute wird's nicht angezeigt, dann komm ich vorbei und hau dir einen Knocker in den Arsch. Ramona wird der Brucki, Fluffy, Schmied, Basti, Simi, Kruzifix, es hat's aber auch so viel. Was ist denn mit euch eigentlich? Ich find den nicht. Da, ein Leuchti hab ich noch gesehen. Leuchti, merci für 55. Opa, merci für 69. Da ist er! Kruzifix. Oh, 69. Nice. Jetzt, Grantlersepp. Da, wieso wird das da in der Liste nicht angezeigt? Was soll der Scheiß? Der Erfinder der Pringles-Dose, Frederick Bauer, wurde nach seinem Tod in genau solch einer Dose beigesetzt. Und für die Scheiße hab ich jetzt 2 Minuten meines Lebens verschissen, die wir nie wieder kriegen. Danke an den Grantelbart. Alert Sounds sind jetzt aus bis nachher. Kruzifix noch eins. Seit wann bin ich automatisch auf der richtigen Seite mit der Kamera? Versteh ich nicht. Ja, Nexodus, merci für 35 Monate. Warte, ich geh schnell auf die Seiten, damit ihr es besser lesen könnt. Ah, subtile Trachtmann-Werbung. Hui! Bayerische Version Trachtmann. Ich sag dir, das ist so halt eigentlich. Ich soll halt in der Woch 85 Werbesponsoring-Anfragen kriegen! 85! So. Paulaner Spätzle, hier könnte immer noch Ihre Werbung stehen. Wenn Sie das möchten. Das ist die einzige Scheiße, die ich annehm. Sag ich dir, wie es ist. So, spielen wir jetzt. Spielen. F. So. Warum muss ich mich schon wieder verbinden? Das ist ein Singleplayer-Spiel. God damn it, noch eins. Story, fortsetzen. Pimmelt mir gar nicht lang an. Fortsetzen, fortsetzen. So, Ruhe jetzt. Ja, einen Händlmaier darf ich vielleicht auch nehmen. Der mittelscharfe Händlmaier-Senf, den kannst du so fressen. So, so schön. Ist to everything not MI6. In England gibt's kein Erwachsenenbier. Hab ich gesehen. Can't fault their timing. Bichler, merci für 62 Monate. Zampal, merci für 12. Was tun sie da schon wieder? Nuttenbrein oder was? Hast du das jetzt gesehen? Der fucking Jüngling James Bond ext, ich weiß jetzt nicht, ob's halbe Glasl sind, aber selbst ein 0,33er Glasl exen wie ein Schott. Impressive. Mach die Musik laut. Contact at the bar. Scheiße, da ist die Musik aus. Kimmt, glaub ich, ich brauch schnell Sauerstoffzelt. Geht's wieder. War ein wenig turbulent. So. Finde die Kontaktperson in roter Kleidung an der Bar. Wieso? Hab ich irgendeinen Story-Abschnitt vergessen, oder? Ich glaub, mir ist auch grad eingefallen, warum ich gestern und vorgestern Cola und Spezi über meine Tastatur geschüttet hab. Wo ist denn da eine Bar? Da schaut alles aus wie eine Bar. Was passiert denn hier? Der DJ Mohammed, Musik leiser, weil sonst muss ich schießen anfangen. So, wie ist das gleich wieder gegangen? Alt. Meinst du, ob mich der in seinem weißen Kleiderl schluckt, wenn ich seinen Flaschen Wodka klau? Die kennen wir doch. Wo ist die Bar? Hast du nicht die Cutscene abgebrochen letztes W? Ich weiß nicht mehr, das weiß ich nicht mehr. And if we want to go on real missions next, this is the time to prove we're up for it. Ich kann jetzt da Handys klauen, um meine Uhr aufzuladen, sag ich das richtig? Well, I'm more direct. Okay, gehen wir mal. Schmusen, der wär mal. Oh. Passing through. Careful. Was passiert, wenn ich die zur Tür ausschieb? Mal öffnen. So. Mitzi, du gehst jetzt einmal mit. Und ist zwar nicht zeigen, weiß ich nicht, ein Zimmer oder so. Da, rechts, hier ist, da ist die auf. Ich schieb die rein, los. Hey! Kim, ich schieb die doch bloß! Am I in your way? Am I in your way? Ich weiß nicht, was mit deinem Mund passiert ist, aber. You're rude. Jetzt geh in das Besenkammer, Leute! What is wrong with you? What is wrong with you? Ihr fuchtelt da umeinander wie. Ja, leck mich am Arsch. So, gehen wir da rein, was gibt's da? Ist das die Bar? Schaut mich nicht an wie eine Bar. Schaut mich nicht an wie eine Bar. Vielleicht können wir einen DJ sein. Was ist denn das da? Vielleicht können wir einen DJ seine Mischpulte hacken. Warte mal, das probieren wir jetzt schnell. Mal wissen, ob das geht. Meister, verstehe die Frage Progress. In welchem Stream sind Sie? Sorry, can I squeeze past? Ist das die? Wer von den fünf Damen muss am meisten zum Scheißen? Quizfrage. Gute Frau! I'm stood here. Und da ist ein Lift für mich mitgegangen. So, kann ich da reingehen? Geh mal weg da. Ah, don't you assume my gender. Also, da komm ich schon rein. Based. So, grüß Gott beieinander. Du schaust aus, als hättest 2, 3 Gramm Marschierpulver dabei. Kann ich da vielleicht ein wenig was haben? Da in dem Spender da drin oder was auch immer das ist. Das ist ein Flashlight, ich weiß jetzt auch nicht so genau. So, wo hammer? Wo hammer da? Is da jemand beim Scheißen? Niemand beim Scheißen. So, niemand beim Scheißen. Absolut. Okay, tschüss. Ah, passt schon, Entschuldigung, mein Fehler. Ja. So, Frage an die Männer, an welches Pissoir? Frage an die Männer, an welches Pissoir stellt man sie in dem Fall? Wir nehmen die 1 für ganz links und 2 für das rechte. Los! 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 Oh, ich seh nur einen, der's richtig macht. Ich seh nur einen, der's richtig macht. Ich seh nur einen, der's richtig macht. Lauter, ahnungslos, ey! Und der Mike. Yoshimitsu und Mike, ihr seid die einzigen, die ich da jetzt gelesen hab, die die Antwort richtig beantwortet haben. Selbstverständlich keins. Wir nehmen das da und fragen wir den jungen Herrn, wir verzurücken es uns noch ein bisschen, weil, und dann fragen wir den jungen Herrn nach 2 Gramm Marschierpulver. Und von da aus besteht die geringste Wahrscheinlichkeit, dass wir ihn dabei treffen. Okay? So. Hätten wir das auch geklärt. So, wo müssen wir jetzt hin? Ich muss immer noch an die Bar. Gehen wir mal an die Bar jetzt! 3 und eiserner Blickkontakt. So pissen, so. Dier vom Scheißhaus auch auflassen, dass jeder die Musi hören kann, so. So, DJ. Careful. Kann jetzt ich da mal dei Bumsbude hacken? Wie schauen wir aus? Hey, what are you doing? Okay, ich geh schon, ich geh schon, ich geh schon. Ich geh eh schon. So, passt schon. Das ist mir kurz schwarz vor Augen. Kenn ich. Sag mal, gibt's irgendwo solche abgefuckten Bunker wie da? Du musst immer sie anschauen. Da, sie. Oh, oh, oh. So, wo ist Bar? Ich glaub, Bar ist später da hinten. Da kommen wir nicht durch. Excuse me. Entschuldigung! Kannst du dir mal ein T-Shirt anziehen, du asozialer Huren? Ja, wir kommen jetzt da durch. Geh weg jetzt da. Oh. Ja, klar. Lauter grähaarige Assis mit Puls 800 und dann steht sie da. Und kein einziger Typ so daneben. Porn star martini, please. Schöne Schuhe, Smoker Fegeln. Two. Gut, Lady Gaga. Alle kauen, keiner isst. The Epiphyllum oxypetalum only blossoms at night. Now that's an interesting pickup line. Der ist wirklich besser wie schöne Schuhe, magst fegeln. Thought you were someone else. Hey, how can you be so sure I'm not the one you want, yeah? We only just met. What the hell do you think you're doing? Leaving. Excuse me. Oi! I'm not finished with you! Leave it, Gav. Leave it. Come on, come on. Let's buy you a drink. Gav ist wirklich nur ein Strich von gay entfernt. Finde die Kontaktperson mit roter Kleidung. An der Bar. Ja, ja, das ist so wie. The Epiphyllum oxypetalum only blossoms at night. And only for a single night. What have you got for me? There's a package for you in the gents. Watch it in private. Wer denn? Der Typ, der nicht mehr gehen kann? X marks the spot. Gut, dass wir vorher schon alles ausgespäht haben. Pour me a pint of lager, will you? So, Vollsprint. Wo war's Scheißhaus? Scheißegal. So, geht schon wieder. Geh einfach aufs Klo! Hör umeinander hampeln, aber irgendwann holt dich der Sanker! Wo war's Scheißhaus? Was müssen wir überhaupt da? Eigentlich müssen wir die Cutscene noch irgendwie anschauen von letztes Mal. Ich weiß überhaupt nicht, was der Plan ist. You all right? So, ist da ein X? Cool. Not yet. Guter Mann, ja, ich weiß schon, mir kennen uns schon, ich mach da einmal zu. Ich weiß auch nicht, wie lange dass du da noch am Boden wälzen möchtest, aber das. Dunno. Could ask. She's in the downstairs bar. Schrank öffnen. Said upstairs. Yeah. Da ist überhaupt nichts drin! Maybe she is. Nein. Blonde sort. I reckon she's up for it. Wenn ich da jetzt auf Öffnen druck, mach ich dann Ärm auf? Ich weiß ja nicht, ich weiß ja nicht. So, X, da ist nirgendswo ein X. Da ist wahrscheinlich da ein X. Ist da ein X? Kruzifix, da ist nirgendswo ein X. Mach ich jetzt da. Was liegt denn da? Ein Glasl Martini, ja, das darf ich auch grad noch trinken. So, was haben wir da? Found you. Ah, okay. Ballern! MI6 has identified a leak from the Trade Ministry. Ich seh schon die paar Kandidaten da. We've narrowed our suspects to three secretaries: Rick Bolthorpe, Alice Wetherall, and Joshua Pike. All at the club this very evening. Your job is to identify the culprit. Bond, you'll be teaming up with Nashen Singh to focus on Pike. Keep this device on you and get up close. It will enable Singh to access Pike's phone. Best of luck, Bond. Singh, Nash, we're on Pike. Wer hätte es gedacht? Let's do this. Alles klar. Müssen wir im Club gehen und Handys hacken. I wasn't finished with you. Everyone else, out. Ja, Mister Gaff, du bist der Allerkrasseste. Tu mir die Hemd aus der Hosen aus, weil du ausschaust wie der letzte Vollidiot! Pretty good. Der Trottel! Oh, wir auf Q, glaub ich. Ah ja, schön. Prügelt den Scheiß aus! Oder ins Scheiß aus! Oh, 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 oh. Vollidiot! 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 Fighting? Ja, genau. Stehst ins Eckerl und schämst dich. Wahnsinn! Möchtest denn du? War knapp. Oh, das war nix. Na, oh, das war nix. So, haben wir's jetzt? Nein, haben wir's immer noch nicht. Nein, da, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Was machst du? Oh. Nein, nein, nein. Ein ins Scheißhaus. Ja, da ist gut drin, da ist schön. Kannst du zum anderen dazulegen, du Trottel. Hat's das jetzt gebraucht? Hä? Gaff, ja, ich hab's da, du hast halt immer noch der Hemd in der Hose, muss ich sagen. Da kannst du zu ihm zulegen. Da, er rührt sich wenigstens noch. Schau da noch. Haben wir keine mehr? Keine mehr? Gar keine mehr? Trottel. So, aufgemacht den Bums. Gosh. Oh, you're all done? Yeah. Thanks anyway. What? No, no, I just came to watch. Listen, guys, Pike's upstairs, but it's guest list. Er ist ein Guter, ja. But I got the club blueprints, and there are some back stairs behind the bar. How about the dance floor balcony? That's an access point. Haben wir noch Pöppis? Zwei noch? Keine mehr? Öffne das Tagebuch mit Tabulator. Immer höher hinauf. Im Protokoll tracken, nur für Personal. Schleiche dich an der Bar vorbei. Begib dich in die obere Lounge. Was hilft mir jetzt da, das da? Das ist der Zielreiter. Sieh dir hier die aktuellen Ziele, Nebenziele, Tipps und Gelegenheiten an. Hier siehst du Tipps, nutze Tipps, um Gelegenheiten zu entdecken und Fortschritt für Ziele und Nebenziele zu erlangen. Die erste angenommene Gelegenheit wird automatisch verfolgt. Du kannst Gelegenheiten verfolgen beziehungsweise nicht mehr verfolgen. Wenn du eine Gelegenheit verfolgst, bedeutet das oft, dass die übrigen Gelegenheiten nicht abgeschlossen werden müssen. Wähle eine Gelegenheit aus, um sie zu verfolgen. Immer höher hinauf. Finde einen Weg in die Lounge-Balkone und schleiche dich an der Bar vorbei. Schleichen ist nix für mich, dann nehmen wir das. Ich nehm das. Klassischer Dienstag im Berghain. Um 10 Uhr Vormittag. Die hintere Treppe, Balkone, sagst du. Dann nehmen wir mal. Oh, das ist sogar mit Dialogen, schau her. Balkone. Nash? Aye. Overlooking the dance floor. And how do you suggest I get up there? I don't know. Just telling you, it's an access point. Was für Access Point? Singh? Back stairs are staff only, I presume? Right. They're in a storage area, so don't get in trouble. Get upstairs, Bond. And Nash, you find a good vantage point for observation. Also nach oben. After you, Bond. So, wo? Wie ich schon gesagt hab, Hashtag Marschierpulver. Kann passieren. Er ist im Kreisverkehr hängen geblieben. Und sie, wenn ich der beim Labern zuhör, die labert ununterbrochen. Da werd ich auch narrisch, was soll ich jetzt da sagen dazu? So, öffentlicher Raum. Wir müssen mal an der Bar vorbei. Und da ist irgendwo der, der hat zwei gefressen. Famous last words. Schau, was ich kann! Come on, everyone's here. Music's Was ist das? playing. Just Belauschen? Wieso soll ich denn die Lüftung belauschen? Down here. You've got to come. I even got you on the VIP list. Free drinks in the upstairs lounge. Oh, gratis, mir müssen in die obere Lounge. I didn't. Jones? Jones! Just say Jones and you'll get the stamp. We'll sort all that tomorrow. My name is James Jones. Besorg dir einen Stempel. Finde einen Weg auf die Balkon. Wie, besorg dir einen Stempel? Jetzt wart einmal. Nur für Personal der Stempel. Besorg dir einen Stempel. Lass ma's doch einmal beim Stempel, aber ich hab leider Gottes wieder nur die Hälfte, weil ich wieder Scheißdreck gelabert hab, nur die Hälfte verstanden. Wo gibt's den Stempel? Ich schau jetzt mal, ob ich da einfach raufgehen kann. Ich marschier jetzt da einfach einmal. Oh, da ein Türsteher. Schwätzen wir mal. You got a stamp? I didn't know I needed one. If you're on the list, you can get it in the cloakroom. If you're not, you're out of luck. Was, er ist ein Ritter? Was ist, wenn ich einfach lauf? What do you do there? I bet it's something. Hashtags James Jones, ja, auf das hab ich gewartet. Oh, er packt's auch nicht mehr lang. Was, der andere rennt oben ohne umeinander und er hat ein Mammut Aconcagua an mit Windstopper und Gore-Tex. Was ist los mit den Leuten? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. So, wo kriegen wir jetzt denn so einen scheiß Stempel her? Am Eingang oder was? Warte mal, was passiert, wenn ich da hinter die Bar gehe? Excuse me? Schau mal, was passiert. Schau mal, was passiert. Man kann ja alle möglichen Dinge ausprobieren. Ich geh jetzt einfach mal da. Privatgrund! Was passiert, wenn ich die Speisekarten nehm? Da, ich hab einfach Cocktailservietten gestohlen. Ich bin ein echter Gangster. Ich stehle die Cocktailserviette. One more time. Are you serious? One more time. Are you serious? Du, ich schluck den Ball. Da ist er schon wieder. Schau mir nicht so. Nein, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Should be room for everyone. So, wo kriegen wir jetzt den scheiß Stempel her, ist meine Frage. Was heißt eigentlich die gelben Dinger? Da kann ich da mit jemandem reden oder was, was sagen mir die gelben Sachen? Versteh ich nicht. Versteh. Ach, zeigt mir das, wo ich hin muss. Kann das sein? Schauen wir mal. Das mag ich aber gar nicht so gern machen eigentlich, ich mag da selber durchwuscheln. Da hat sich jemand sehr viel Mühe gegeben. Da, er geht alle noch! Ja, es waren doch drei. Er ist der Grund, warum wir keine mehr haben. So, wie schauen wir da aus? Du, geh mal her jetzt da. Upstairs lounge? Klaus Jones! Jones! Name's Jones. Jones. James Jones! Yeah, gotcha. Yeah. There you go. Enjoy yourself, mate. Was ist denn das wieder für ein Stempel? Hab ich den jetzt auch dran? Schon wieder einer, der nichts so hat. Hab ich jetzt einen Stempel dran? Ich hab gar keinen Stempel dran, ich bin angelogen worden. Ich wurde belogen. So, mal auf. Ja, was da los ist. Ich möchte übrigens kurz einmal festhalten, die schmusen, ne? Na ja, Daddy, ja, tu dich nicht rein. Tu dich nicht rein, Daddy, ja, da ziehen wir die Hosen gescheit, da laufen. Also erstaunlich, wenn man will, dann laufen da, mir kommt's vor, als täten da nur Individuen stehen. Da keine einzige doppelte Person nicht so wirklich gesehen. Interesting. Gut gemacht, kannst sagen, was du magst. Aber weißt du, was mir grad noch auffällt? Ich hab vergessen, dass ich meine Grafikkarten scharf schalte. Und mein Programmer-Hirn hat das natürlich, warte mal, hat das natürlich gehört, jetzt hört ihr einen kurzen Bling, glaub ich. Na, geht schon wieder. Ja, und schon haben wir doppelt so viel FPS und es passt. Stamp! Er hält sogar so in die Tasche, ne? Walk right past those bouncers, Bond? Ach, das sind auch Agenten. Das sind auch Agenten? Gut, wenn wir zu fünft gehen. So, was tun wir da rein? Privatgrund! Ah, da brauchen wir nicht hingehen. Wir mögen mal ganz auf. So, hey, Mitzi. Mitzi! Was hast denn du für einen Strampelanzug? Was ist da los? Staff only? Ah, ja, lass mich. Schießt da herum jemand mit dem MG, oder was ist das? Das ist der VIP-Dancefloor. In the lounge now. Looking for Pike. Find him and get up close. Da herum gibt's das Goodie. Kann man da durchgehen? Nö. Warum nicht? Finde Pike. Ich weiß gar nicht, wie der Pike überhaupt ausschaut. Kann man das nochmal nachschauen irgendwie? Durchleuchte Joshua Pike. Ich brauch nochmal optische, weißt du schon. Finde Pike. Bond, use your Q-lens to locate Pike's phone. Aktiviere Q-Lens mit Alt. Da hinten ist er aber, jetzt warte mal, da ist eine scharfe Mieze an der Bar, die hat noch keiner gefragt, ob's schöne Schuhe hat. Das ist doch dasselbe wieder wie unten! Die verarscht mich doch, hau ab. VIP. Die verarscht mich! So, Mr. Pike, ich tu jetzt da so, als tät ich die bereits hier hingestellt. Oh, möchte schon wieder schlägern. Ah, machen wir nicht Knipf so. Ist das VIP? VIP-Scheißhaus. Was haben wir da? Hier, aufheben, voll. Use your Q-lens to locate Pike's phone. Ja, ja. Q-Lens, Q-Lens. Ich muss jetzt mal Scheißhaus anschauen, sonst geht da gar nichts. So, was tun ma da? Drei. Handy hackt! Now we're getting somewhere. Stay up close for data extraction. Das sind meine Martinis. Ich muss drableiben, ich muss drableiben, jetzt kurz. Oh, ich tu dabei ein wenig tanzen so. I'll just fetch the others. Was? Nein, ich schau ihm einfach straight in die Augen die ganze Zeit. Data still coming in, but I believe we've identified our Trade Ministry leak. I'm getting photos of classified documents from Pike's phone. Bond, stay up close. Let's finish this. We're good. Meet you there. Wo waren wir? Oh. Wo, Entschuldigung, ich war kurz abgelenkt, was soll ich machen? Finde ich unser Handy jemals wieder? Handy, hallo? Oh, da hinten ist. Entschuldigung, ich bin schon, ja, ich bin schon wieder, ich komm schon wieder. Da, hier, wieder aufheben. Ich klau einfach ein anderes Handy und sag, das ist ihm seins. So, wo ist er? Da ist er. Ja, natürlich geht er wieder zu der Alten hin. Wir wissen, wie man aufs Scheißhaus So, my boyfriend's not looking too hot. He won't say what's happened, but I have a feeling you happened. Get rid of her, Bond. I don't know if I should be angry or flattered. Probably a bit of both. Yeah. Also, a little impressed. What do you say? Ich kaufe Meet me outside in Dinge, die noch nie in irgendeinem wessen Leben passiert sind, für 5000. So, wo ist er denn jetzt wieder hin? Bad news. Pike just entered the exclusive booth. Ah, it's a fucking exclusive. Don't come in. Bleib in der Nähe, um die Datenübertragung zu ermöglichen. Was hat er jetzt gesagt? Fuck, ich hab nicht aufgepasst. Ziel aus der Reichweite. Ja, wir kommen jetzt rein. Soll ich ihn umfotzen oder was soll ich machen? Wieso schaut er mich so an? Was ist da? Ah, das ist eine gute Idee. Ja, das ist eine gute Idee. Anyone? Gute Verkleidung. Bestigste Verkleidung ever. All right, mate. Free drinks does that. Ja, ja, Free Drinks, die haben alle Leute, deswegen bist du da. Great, our drinks. Ja, geil, die stehen jetzt seit 3 Stunden umeinander und schmecken wahrscheinlich wie der Mami. No one in their right mind would. And that one, pineapple? Only acceptable pineapple ever is on my pizza. Now, why don't you go back to your little bar and get us what we ordered? Don't be an arse, Crispin. Besides, where's your Schau dir noch. Schau dir seine Tätowierungen am linken Arm an. Sag mir, dass du geistig behindert bist, ohne dass du sagst, dass du geistig behindert bist. Yes, but I deserve that you put in a bit of an effort. Ladies and gentlemen, data extraction complete. Good job. Now let's celebrate. Where are you guys? I'm up here on the balcony. On my way. Ja, das so. Okay, wieder zurück, also wir haben die Daten gestohlen, das war ziemlich easy. Bin ich eigentlich der Einzige, der da herinnen Jogging Man macht? Jogging Man, Jogging Man, Jogging Man. Entschuldigung. Ah, scheiße. Listen, I just found something. Pike's meeting his contact tonight at the club. And? We need to act. We could unravel the whole network. And how exactly would that play out? Have they met before? No. First time. Perfect. Monroe, how about you intercept the meeting? Pretend to be Pike. Bond, you make sure Pike doesn't show. Eva, ich kann dir sehr viel erzählen, aber ich kann dir viel Scheiße erzählen und viele Dinge nicht versichern, aber ich kann dir versichern, dass in diesem Bunker wenig, sehr wenig gesoffen wird. Werde Pike los. Finde eine passende Falle. Entschuldigung, Meister, es ist dein Handy, nimm mir das mal, gell? Bis dann. So, werde Pike los. Finde eine passende Falle. Suche einen Ort, der sich als Falle für Pike eignet. Ja, Scheißhaus, Alter, was sonst? Da zusammen rein. Hier öffnen. Den locken wir jetzt schön brav da. Das ist gut. Ja, da legen wir rein. Sorg dafür, dass Pike dir folgt. Dann geben wir ihm sauber eine auf die Gosch und dann legen wir ihn zum Schlafi Schlafi. So, jetzt der wieder einfach die ganze Zeit rein. Was will er denn jetzt? Hat er gerade mit der anderen schnell in der Hütte geschmerzt, oder nicht? Weiß ich nicht. Hallo? Pike! Pike, wo? Oh, der ist am Dancen. Der Mann ist am Dancen! Ich komm ja eh schon, ich komm ja eh schon. So, dann, was muss ich denn da mit dem? Er hat da auf alle Fälle seinen Handykasten irgendwo. Sorry. Hey, Pike! Joshua Pike. Change of plans. Come with me. Who the hell are you? Your contact had to abort last second. I'm his replacement. You want this deal to happen, then start walking. Okay, okay, I'll walk. Start walking. Follow me to the Scheißheisel. Come with me. Warum hat denn da eigentlich jede zweite Tussi is irgendwo an die Kniescheiben tätowiert? Was ist denn eigentlich los da drin? After you. Jetzt machen wir zu und sperren wir zu. Sabotiere die Tür mit F. Wieso kann ich nicht einfach sauber die aufstreichen und Bottle service. What? Oh, sorry, I'll get out the way. Right, guys, that's Pike taken care of. Locked him in. Tell me you got his phone first. Shit. I've got you covered. Fried his SIM. Time for phase two. Bond, meet me by the stairs. Let's regroup. Regroup! Ab zur Treppe. Ich weiß nicht, warum wir den Scheiß eingesperrt haben, aber es wird schon irgendeine Begründung haben. Derer werden wir schon auf die Schliche kommen. Da hinten warst du die Treppen noch nie. Komm schon, Mieze, komm schon. Deine Schuhe passen nicht zu deinem Expander-Kleidl. Change of plans. I just found a message. Die hätt ich sehen She's expecting someone tall, dark, and handsome. And two out of three won't do. It'll have to be Bond then. Where is she? I've got eyes on our girl. Pretty black dress. She's behind the cloakroom. No rest for the wicked. Was? Behind the was? Da hinten. All up to you now, Bond. No pressure. I need to make a call her handler for this to work, right, Singh? Yeah. She communicated with Pike on a rotating comm protocol, and I assume she'll use the same thing with her handler. But I got Pike's phone cloned, so it shouldn't be a problem. So, geht schon wieder. If it's not a problem, why mention it? So, mir dürfen da eigentlich nicht sein wahrscheinlich, oder? Ready to shake things up. Sachen aufmischen, das kann ich. Oh, good. Gibt's da eigentlich in dem Spiel irgendwelche kreisligen Menschen? You're late. Give her hell, die ist grantig. Die ist innerlich kreislig. We need her to call her handler. Mehr zum Verkauf anbieten, der Preis ist gestiegen. Oh, trust me, you don't want to leave. I've got something extra for you. Not interested. Da, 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 da. Einschüchtern, aufbauschen. Well, you should be. Your boss will throw diamonds at you if you bring him this. I don't do negotiations. Not my job. Look, if you want this, you need to call someone who does. Who's this? Oh oh. Rede mit der Kontaktperson, rede mit der Frau in roten Kleidung. Oh, Christ. Could we not do this? You prefer her to me? Please. I'm leaving. No, stay. What the? And who the hell are you? Acting all superior. I don't have to take this. How about you put a leash on your girlfriend? She's not my girlfriend. Damn right I'm not. Don't believe a word he says. All smooth, but such a liar. Ja, Mann. Asshole. I'm done. Ich hab auch grad über Why Not Both. Was ist denn jetzt? If you go, the offer is up. It's now or never. Your call. Shit. Give me a few minutes. I need to make a phone call. Wo kommt denn jetzt die mit den roten, weiß ich nicht, was, das kann man das Kleidl nennen, ich weiß es auch nicht. Die roten. To have some extra information for sale. Something worth your while. What took you so long? Things got complicated. Well done, recruits. Extraction in 2 minutes. I've marked the location in your lenses. First to arrive gets extra credit. It sure did take a while. Extra credit! But I've always known those looks of yours would get us in trouble someday. Was war das jetzt? Was ist jetzt? Passiert da auch noch irgendwas, oder? No, Singh, but it actually takes a lot of practice. I'll give you some pointers one of these days, Bond. Thanks, Kingsley. Extraction, guys. Tick tock. My fault entirely. Okay, geht schon wieder. Ah ja, here we go. Ja, ja, jetzt sind wir zu fünft. You're dead, mate. Ja, ja. Dass du überhaupt noch gehen kannst. Mind if I cut you? Oh ja, ja, ist ein Guter. Ja, hab ich Bock drauf. Das wär gut, Freunde, das wär gut. Come with me, bro. Show some respect, bro. Nope. Ein ins Gesicht. Nein. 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 Tschüss. Do yourself a favor. Give it up. A club full of regular Londoners. Oh, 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 oh. Charm the army. Come on, lad. Okay. Das war nicht so gut. One more. Wieso müssen sie denn alle gleich zwei sein? Sag mir das. Ins Gesicht hinein, ins Gesicht, immer ins Gesicht, ins Bauchi. Und dann nochmal ins Gesicht und nochmal und nochmal. Nein. Und tschüss. Ich mag's ja sehen, geht's nicht mehr auf den Weg. Haben wir noch irgendjemanden? Dorffest-Charakter, so ein bisschen, ja. Die Schlägerei hat's jetzt noch gebraucht. Aber gut. Eine hab ich. Entschuldigung, Alter, ja, hab mich geschlagen, was soll ich denn machen? I say there's still time for a pint. Back in? First round on me. Cheeky half? Ja, ist gut. Haben wir letztes Mal schon. Geschüttelt, nicht gerührt. Schließe deinen ersten Auftrag im Nachtclub ab. A situation's arisen, a matter of considerable delicacy. Eine delikate Angelegenheit. The former 009, real name Rhys Beckett. A rogue operative guilty of high treason, he has somehow managed to stay hidden for over a decade. And now he's coming in from the cold. 009 claims to hold evidence of a conspiracy against the state, and he intends to hand it in in return for a full pardon on one condition. He will only talk to John Greenway. I guess there really is someone for everyone. And where do we come in, Mum? Last time I checked, cutting deals with traitors was not in our playbook. 009 is a master infiltrator. As resourceful as he is paranoid, thinking two steps ahead is this man's idea of lazy. To catch him, we're gonna need eyes everywhere. Consider this a field exam. Get your equipment and cover stories from Q. Moneypenny will fill you in on the rest. Dismissed. Bond. A word. Was hab ich wieder falsch gemacht? Greenway wasn't happy with your performance last night, and he's reluctant to bring you along, just a heads up. Right. Any advice? Doing what you're told might be a good start. Ponsonby? Bond. Kennt man die Namen oder werden jetzt da das erste Mal Names gedroppt? Ihr wisst, ich bin in solchen Spielen immer sehr schlecht mit Namen. Haben wir die schon mal gehört oder haben wir da irgendwas damit zum tun oder ist das jetzt die Einführung des Ganzen? Greenway doesn't want me to come after last night. Really? I missed the extraction deadline too. Well, I am going. That's what counts. Come on. Hab ich eigentlich schon gesagt, dass ich seine Jacken ziemlich geil find? A rogue 00 coming in from the cold. Not bad for a first mission. She said he's been in hiding for more than a decade. That roughly matches when the program was shut down, doesn't it? Yeah, it does. You think he caused that? It could be. Flankt die Sekretärin weg als Trostpflaster. Deciding things. I mean, Theia was just integrated. Perhaps the 00s didn't feel needed to the same extent after that. Heading down to Q Lab? In a moment. Q Lab. Cover stories and field equipment. This sure beats exams. Wonder what he's got lined up for us. I wouldn't mind that bike coming along. Oh? I heard you were more into explosives. The bigger the better, according to Basil from accounting. Basil? Who's that? Vice chairman of your fan club. Right, and the chairman? I guess that would be Greenway, right? They did both run for the post, but Greenway won by a whisker. So. I was looking for you two. Monroe, I have your cover story from Q. Can't wait. Later, mate. Any idea what's in store for me? No clue. Something dashing, no doubt. Irgendwas schneide. Oh, kriegen wir einen Anzug? Kriegen wir einen Anzug? Was ist denn das da? Adventurer archaeologist. Die neueste YouPorn-Erfindung. Mit QR-Code am, ja, egal wo. So, was kannst du so? Fine work. I still detect a 0.2 microsecond Wo ist denn der Q? Wo ist er? Need to adjust the trigger sensors before we present to Q. Good call. Was haben wir da? Ein Aktenkoffer, der was kann? Schießen. What are we looking at? Portable airbag? Shelter sphere. If you're ever caught in an avalanche, you'll be glad to be packing one of these. Why would I be caught in an avalanche carrying a gentleman's briefcase? Oh, mind your own Herr Blub Blab. Schnauze. So. I know that look. You found something in deep storage. Wobei, ich hätte eigentlich eher so machen müssen. Can't even say it. Come here. Hand silk cushions. Was hätten die da flüstern? One doesn't necessarily exclude the other, I suppose. The past is a foreign country. Jetzt nicht, jetzt geht's jetzt schmusen, oder was jetzt? Was ist denn da los? Da hat irgendwas brennt. Hat das Motorrad gerade einen Flammenschoss lassen? Ich mag's nochmal sehen. Okay, nice. Sachan hacken is, hab ich schon g'sehn, is the way to go. Aber wo is der fucking Q? Wo is er? Da, hier, Q, da steht Q03. Q03. Hallo? Melde dich bei Q. Der war doch letztes Mal auch da irgendwo hier hinten, oder net? Das scheiß Gelände is auch so riesengroß. Kann man da rausgehen? Nö. Wieso kann ich denn da hier net laufen? Have you spoken to the Valhalla? Anything seem familiar? Oh, I thought that was you. That's brilliant. Right? Was für Valhalla? Da, hier, Autobatterie. I can't even tell the difference. And you're not the slightest bit worried that the Entschuldigung, wissen Sie, wo der Q is? Kann ich mit dir schmatzen? Na, kann ich das aufheben? Na, wo? Jetzt sag einmal, kurz fix. Da, dann hacken wir das Ding nochmal. Ja? Scheiß auf Drucker. Wer Drucker erfunden hat, der gehört sowieso mit die Druckerpatronen unterworfen, bis er nimmer stehen kann. Was haben wir da? And clear. Impressive. Congealment is nearly instantaneous. But we need to drastically reduce mass to make the device portable. Target specs are 56 grams, same as a tennis ball. Tall order. How we roll. Aha. Und das, Kinder, so ist das Michelin-Männchen entstanden. Beziehungsweise der Marshmallow Man in die Ghostbusters. Wisst ihr das auch? So, schauen wir mal, ob er vielleicht weiß, wo der Q ist. Klebrige Angelegenheit. It's the latest in non-lethal defense tech. The canister releases a blast of ultra-fast hardening riot foam that'll pacify an elephant. You can set it off on a timer, with motion sensors, or by remote trigger. Care to try? It feels... Du laberst mir zu viel. Sag mir einfach, wo der Q ist. Kruzifix nochmal. Gibt's ja net. Kaum gibt's keinen Questmarker. Oh. James Bond Karre, Familien Edition oder was ist das da? James. Go on, have a gander. Was? Das war doch nicht der Q, oder? Ist das der Q? Na. Na. Kann man da durchgehen? Bond. Please, look but don't touch. Fresh ceramic coat. Keramikbeschichtung. Das heißt, wenn ich da anrumpel, dann fällt das ganze Auto auseinander, oder wie versteh ich das? What did I do all day? Well, I weaponized a luxury sports car. Oh, das hab ich schon besser gesehen. Na, das hab ich schon besser gesehen. Na, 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 das hab ich besser gesehen. So. Test number 5, Boyle from accounting. Perfect match. Continue, please. Test number 6, Waters, shooting range instructor. My name is Waters, and I treat everybody like an inconvenience. Ist mir wurscht, wo ist der Q nach einem Sonnenbad vielleicht? Wenn der Q schwarz ist, ist er dann, hm? He was down here not too long ago. Halt doch deine dumme Schnauze, wer war denn das jetzt? Wer war denn das, du Trottel? Ah! Kann doch nicht sein, kann doch nicht sein. So, wo ist der Q? Da, hier reden. Nash? Kingsley Nash. Oh Gott im Himmel, jetzt brennen meine Augen. Du Arschloch! Only the subtle stain of defeat. Must have missed a spot. Ah! What are your covers? Keith Bollinger, private banker to the rich and famous. Grace Dufresne, career diplomat. Same as my parents. The backstory sort of writes itself. Well, that's handy. Anyway, Q's waiting for you. And Bond, friendly word of advice? No shenanigans today. You're hanging on by a thread. Shenanigans. Message received. Thanks. See you at the briefing. Ich muss schnell was anschauen. Vielleicht liegt's da dran, dass ich keine Brille auf hab, aber ich glaub, das ist the gayest Art und Weise, wie man sich an der Wand anlehnen kann, die ich jemals gesehen hab. Liegt aber vielleicht auch daran, dass ich grad keine Brille nicht auf hab. Bin mir nicht sicher. Why are you gay? Oh Gott, ist der stumpf, Alter. Ich liebe ihn. Wo ist er jetzt? Ist das der Q? Ja, Herrgott selig. That's nice. Yes. Ja. Note the exquisite stitching and attention to detail. Cut, proportion and style in perfect harmony. Looks a bit big. Oh, no, this is for Monroe. You'll be wearing that one. I'm the chauffeur. Well, don't look at me, I just work here. Mich tät immer noch interessieren, ob diese Narbe in seinem Gesicht noch irgendwie eine größere Bedeutung kriegt, weil die is so groß und so markant. Join me when you're ready. There's some new field gear that I'd like you to try out. Huh, Scheiß testen! Wie wär's mit Schuhe? Line of air fresheners. So looks can kill. Anzugsschuhe mit einer verborgenen Assassinenklinge in der Spitze. Assassin's Creed Bond! So, wo müssen mir jetzt hin? Das mag ich anziehen. Ja? Oh, darling, it's a dream come true. Let's synchronize our stories. I'm a big shot sports agent, and you're a washed up child influencer with a massive gambling problem. I took pity on you. Or Oh, was haben wir da? Vicky aus dem Club, ruf mich an. I find your incomprehensible. Ja, wart, Vicky, war das die im roten Ding? 07700 900 631. Like James. Alles andere als 5 vor 5 Nase ruf ich nicht an. So lauter. Was ist denn da? Ja, genau. James Bond bezwungen von zwei Stühlen. Oh, jetzt ist die Frau mit dem Hund heimgekommen. Ich werd sie wahrscheinlich nicht hören, aber der Gnädel hat grad gesagt. Hat er grad gesagt, ich hab's genau gehört. Hab's genau gehört. So, wir kommen noch jetzt wieder raus. Wo ist denn der Testbereich? Ich mag mit irgendwas schießen. Was ist das? Downing Street. Cressida's dad is on the run. Lifestyle-Magazin. Eine Ausgabe des Britmod. Außenminister Stephen Bright ziert das Cover. Wer ist denn Stephen Bright? Der Aufmacher der Ausgabe lautet: Nächster Halt Downing Street. Okay. Perhaps a nice matte So, Q. Bist denn? What's your take on the new M? Go with that bottle green corduroy. Jetzt oder mal ein Stück schneller. Ist da Sprinten verboten, aber wir haben Schulflur. So, da waren doch die Karren drin, oder nicht? Okay, let's see what's in store. Rede mit Q. Work, Bridget. I'd say one more round of iteration and we're ready for field testing. That is my assessment as well. Q? You mentioned some field gear that needs testing? Quite right, yes. Over here, please. This here is a shock. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Hallo? Triggers a small, directed Ich hab, glaub ich, schon seit einer halben Stunde mit Chat nicht geschaut. opponents on impact and causes medium damage to body armor. Try it out, why don't you? All right. So, Body Armor testen. Schockwellenkamera. Schockwellenkamera. Now, aim the device at Arthur. Laufen, zielen Sie mit dem Ding auf Arthur hier, bevor Sie zögern. Ja, er ist. If you say so. I'm good with it. So, wie geht das? Aktiviere die Q-Lens mit Alt und dann haben wir auf dem Zweier Schockwelle. There we are. Well done. Okay, next item. A sleek upgrade to a timeless classic, the smoke grenade. This small-scale, lightweight projectile blocks visibility, leaving an opponent open to attack. Go on, have a go. Don't mind if I do. Was ist das? Rauchkugeln. Right. Throw it at Arthur. You ready, Arthur? Ready! I'm good with it! So, was haben wir da? Now, as you can see, the smoke obscures Arthur's vision, causing an acute sense of disorientation. While the effect lasts, he is quite defenseless. Kann ich jetzt umgehen, kann ich einfach zusammenschlagen in der Finstern? Ich bin rauchimmun quasi. Your equipment from the gadget cart. Bridget here will sort you out if you have questions. Thanks. Good luck out there, Bond. Wähle eine Gadget-Ausrüstung. Oh, das ist eine coole Mechanik, dass du hast wahrscheinlich vier Slots und kannst dir aussuchen, was du haben willst. Das ist cool. Aber wo seh ich, was muss ich denn da looten, dass sich die wieder aufladen? Strom wahrscheinlich für die Kamera und den Chemical. You're authorized to bring two items into the field. Not that you're likely to need them in the car park. Uh-huh. Was that insensitive? My people skills range in the bottom third. Surely not. So, Schnauze jetzt, gute Frau. Das ist der Gadgetwagen. Hier kannst du Gadgets ausrüsten, sie Tasten zuweisen und dir ihre Eigenschaften ansehen. Hier siehst du die Ausstattung und damit einen schnellen Überblick über alle ausgerüsteten Objekte. Dies ist ein Gadget-Inventar mit allen verfügbaren Gadgets. Die Q-Watch muss mitgeführt werden und ist daher immer ausgerüstet. Sieh dir Informationen über ein Gadget an, etwa Ressourcentyp und Gameplay-Effekte. Q-Watch. Die Q-Watch ist ein hochmodernes Hacking-Gerät, das die meisten elektronischen Geräte aus kurzer Entfernung hacken kann. Äußerst nützlich, wenn man Sicherheitssysteme, bla bla bla, ausschalten oder übergehen oder sonst was will wahrscheinlich. Die Dartwaffe. Was ist denn das? Das ist ein Walkman. Wähle eines der zusätzlichen Gadgets aus und drücke auf Zuweisen. Ach, das is der Giftpfeil da. Den hab ich net ganz verstanden. Den hab ich net so hundertprozentig verstanden, das sag ich dir, wie's is. Da hammer letztes Mal nämlich auf Leit geschossen. Und dann han die da so ein bissel und gängen dann einfach. Haut's die dann irgendwann um? Weiß ich nimmer. Kind of choosing blindly. Ich werde hier gewissermaßen blind. Irgendwelche Hinweise? I cannot disclose any specific details about the assignment, only that you will be attending an exclusive social event. High security, low hostility. In these types of situations, discretion, not force, is advised. Diskretion. Diskretion. Was muss ich da jetzt auswählen? Dies ist deine Gadget-Ausstattung. Alle Gadgets, die für diese Mission verfügbar sind, jeder Slot entspricht einer Taste. Ja, wenn ein Gadget aktiv ist und zugewiesen werden kann, erscheint es in der Mitte der Ausstattung. Ein aktives Gadget kann jedem Slot in der Ausstattung zugewiesen werden. Wähle einen Slot und drücke auf Zuweisen, um das Gadget auszurüsten. So, die Q-Watch, das is das Hacker-Ding. Das werden wahrscheinlich Gadgets sein, die zwangsweise erforderlich sind. Und wenn ich da her druck, sonst hab ich keins, oder was? Das is wieder weg da. Jetzt gehn mer wieder da hin. Taste neu zuweisen? Nein, eins. Hacken is eins, das soll ja so bleiben. Und dann, was hammer da? Ah, okay. Dann nehmen mer auf zwei den Giftpfeil. Warum nicht? Ah, mir können bloß drei mitnehmen. Rauchkugeln oder die Schockwellenkamera. Diese unscheinbare Kamera. Das is halt net sehr diskret. Aber ein Riesendrum Rauchwolken is halt auch net sehr diskret. Aber ich nemm mal hauptsächlich, mir können eh alle mitnehmen. Bis auf eins. Ich habe mich vertan. Ja, zum lautlos jemanden ausschalten, tun mer auf den Zweier. Warum net? Und dann nehmen mer noch, nimm die Kamera mit, weil's wurscht is. Nimm die Kamera mit, die tun mer auf den Vierer, weil's wurscht is. Escape. All done. Verlassen. Ah, interesting. Interesting. Nothing. Good luck out there. Was soll das heißen, gute Frau? Hm? So gescheit daherschmatzen, sonst klau ich dir dein Mikrofon. Was hammer da noch? Gibt's da was zum Looten? Da hinten schläft jemand. Boxen werden gestohlen. SOS-Funkgerät wird gestohlen, alles wird gestohlen. Da, hier, da liegt einfach, weiß ich nicht, Rohrreiniger umeinander, der ausschaut wie ein Rohr. Weiß ich nicht, was das wieder soll. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, wo müssen mer hin? Da müssen mer hindrehen. Da liegt noch ein Handy umeinander, auf das keiner aufpasst. Was därmen mir da eigentlich? Mir gehen einfach bloß vorbei, klangen mer das Handy an und dann hammer wieder Strom. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. So, wo müssen mer hin? Das is der Getränkeautomat. Hoppala, leicht angelaufen. Entschuldigung, mein Fehler. So, wer bist du? Ist das beabsichtigt, dass mir zu zweit fahren? Weiß ich nicht. Hi. Which floor? Operations, please. No problem. Sus. Warte mal, ich muss kurz mal austappen, weil ich da nimmer lesen kann. Ich hab wahrscheinlich schon wieder 5000 Leut übersehen. Frau Herzinger! Ja, habe die Ehre, jetzt bin ich auch zu fix, bin spät dran, hab ich was versäumt? Ja, ein bissel was, ein Techno-Club. Mann, schau mich an. Ich schwitz, zerzaustes Haar, wir haben gedanced, Alter. Wulfric Birger ließ meinen Dono wegen Gewicht. Oh, ja, stimmt. Habe dritt, bin spät, war am Donnerstag beim Arzt und lass mein Gewicht nun mit einer Arztwaage messen. Das war Donnerstag, also werde ich jetzt circa 157 Kilo haben, 158. Wie nennt man einen russischen Veganer? Moskauer. Das ist aber nicht recht viel Progress. Wulfric, was ist da los? Was ist in der letzten Woche passiert? Das ist ja mehr wie letzte Woche. Was ist da los? Oder immer noch genauso viel wie letzte Woche. Oder vor zwei Wochen. Los. Was ist da los? Was ist da los? Was ist da los? Induktives Laden. Stimmt. Hab ich übersehen. So, was ist jetzt da? Q-Lab, Einsatzzentrale. Nö. Wo geht's denn raus? Hey, wo ist da eine Tür? Nutze die Tasten auf dem Bedienfeld, um ein Stockwerk auszuwählen. Was? Ach so. Tüt, tüt. Das ist der Blitzlift. Can I help you? Perhaps you can. I'm looking for Moneypenny. I think she's in her pod. Just through that door down there, and you can't miss her. All right there? Habe die Ehre, habe die Ehre. Pardon me. My fault. One of those days. Da blinkt was, das nehmen wir mit. Was auch immer das ist, ich will es haben. One of the new recruits, I believe. Konferenzprotokoll. This is Whitlock, and I'm Bancroft. Machst du mir die Bumsbude auf? Ich möchte so gern wissen, ob's solche Büros in Wirklichkeit gibt. M underestimates 009. You all do. Thayer's report was inconclusive, John. 009's been gone for too long to yield reliable data. There's a 50-50 chance that he's telling the truth. We need to know what he has. We need nothing this man has to offer. Yes, this is just the boon that M's been looking for to get Foreign Secretary Bright and his lot off our backs, but 009 is a master manipulator. Whatever his endgame is, we won't see it coming. Gelesen, Wulfric. Weiter mal. I couldn't help but overhear you and Greenway. Couldn't help yourself is what you mean. Sounds like there's some history between the two of them. They served together as double O's, right up until Operation Nightfall. Go on. Would that I could. Entschuldigung, gute Frau, kann ich mir da einen Apfel nehmen? Ich hab den ganzen Tag noch nichts gegessen. Nice place. That screen big enough for you? I know. It's cool, isn't it? Just got it up and running. Ich find eigentlich ganz lustig, dass Witze drüber machen. Ich versuch jetzt da mal so ein bissel rauszufinden, was da los ist. Ja, ich check gar nix. Wir müssen einen Ex-Agenten, der England verraten hat oder was weiß ich, einen MI6 verraten hat, ausfindig machen und wir wissen gar nix über den, okay? About 009. How did he manage to stay hidden for all those years? I thought Thea could get a handle on just about anyone in the world. Well, it's not a magic wand, James. Thea consumes data on an unprecedented scale, but if you leave none, you're effectively invisible. Imagine the focus and dedication it takes to stay off-grid for so long. Did 009 have help? Almost certainly. Some even speculated he was with the cousins. Why would the Americans hide a UK traitor? You don't have siblings, do you? Dann haben wir zumindest schon mal grob ein Gesicht da dort. Was steht da so? 19. Für was fragen ich die was? Gute Frau! You have a mission briefing for me. I do. Let's get the other recruits in here and I'll show you. The Grand Carpathian Hotel in the High Tatra Mountains of Slovakia. Das wird schon interessant. Host to the World Chess Championship. Safe to say, 009 did not pick this location at random. The hotel is swarming with international VIPs. Security is of the highest order, and due to the current diplomatic tension between the UK and Slovakia, the operation has not been cleared with local authorities. According to 009's instructions, the meeting will go down in full public view during the championship match. No comms, no tracking, no backup. And these are only the safeguards that we know about. 009 will employ every manner of subterfuge to avoid capture. And if he suspects a trap, we'll never get another shot. This is where you come in. You're all blank slates in the intelligence circuit, which makes you ideally suited for undercover work. Locate 009 and keep him under close watch, but do not engage the target. This is a black tag operation, so discretion, ladies and gentlemen, Geile Transition. Critical. Beschleunige mit W, lenke mit A und D. Miau. Miau. Alter, der Kasten fährt sich wie ein Panzer, was ist denn da los? 50er-Zone, ich hab keine Geschwindigkeitsanzeige, was soll ich machen? Now, I could get used to this. Don't act too impressed, dearest, or you'll blow our cover. And The Bronx, the Bronx, so meine. I'm a glorified hood ornament. What could I possibly have to pout about? Sorry if the assignment doesn't live up to your grand Lex, du Schlampen, fahr nicht so weit ins Bankett raus. Someone must watch the perimeter. Ja, mein Fahrlehrer. Direkt. If 009 slips through our fingers, you're the last line of defense. Wie immer Sepp, wie immer Sepp, wie immer Sepp, wie immer Sepp. Da kann nur ich drüber lachen. Keiner da herin kann über den Witz lachen, weil keiner weiß, was ich mein. Das ist schade ein wenig, aber alles gut. Really brings out your cheekbones. Take a left up ahead, James. I take a left. What's that, darling? Bremse mit S. Wozu? Wozu? Ich fahr hier so. Hier Kurven schneiden. Das ist immer gut. Oh, jetzt müssen wir vielleicht ein bissel aufpassen, tatsächlich. Was passiert, wenn ich da voll ins Tier einfahr? Oh, tut er nicht. Ja, too much Menschen, das weiß ich. Routine inspection, ma'am. Won't be a moment. All clear. Please proceed. Ich fahre zum Hotel. Was wohl passiert, wenn das jetzt nicht als Dopf zählt, dann fahr ich den Typen rechts neben der Tür zusammen. Kein Topf, ich mag wissen, was passiert. You think if I sold a kidney, I could afford to stay Es geht nicht. I think Schade. I have. Ich hätt's probiert. Stayed here, I mean. Ich hätt vielleicht sogar den Topf in Kauf genommen. A wedding back in 22. Doesn't sound like something you'd forget. Well, the home was in Cairns. Ich fühle mich in meiner Freiheit eingeschränkt. Jet. It was dark and we'd been drinking, so. Cannes. Private jet. Alter, wie detailliert diese Umgebungen sin. Hardly nothing at all. Schon nett gemacht, kannst sagen, was du magst. What do you make of 009? Was für einem Anwesen sin mir da, wo Serpentinen aufführen mit Burgtoren? Das ist das vierte. Greenway thinks we're being played. And since when do you trust Greenway? So ein schöner Wald. Never said I did. They knew each other, though. That much is clear. Something to do with an operation called Nightfall. Begs the question, did 009 pick Greenway out of good faith or bad blood? Gut, wenn Autos umeinander stehen, die länger als mein Haus sind, dann ist das wohl so. Muss ich jetzt da parken oder muss ich hin? Fahr jetzt einmal, ich fahr einfach direkt vor die Haustür. Ich glaub, ich hab ein Verkehrsmittel mitgenommen. So, fahr. This is our stop. Relax. Switch to comms. Monroe, with me. James, stay. Save the world some other time, yeah? James bleibt da. Afternoon. Invitation, please. Blake and Loretta York. Plus the help. Welcome to the Grand Carpathian. Parking is right up ahead. Mr. and Mrs. York, enjoy your stay. Much obliged. Oh, they will. Oh, einparken. Bitte nicht rückwärts, seitwärts, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. We're entering the premises. Team status? Nash, delivery area. Also Russen fahren. Singh, staff quarters. Ronson, conference wing. Kingsley, first floor suites. Bond. Bond. Car park. In position. Greenway, Grand Hall. Alter, wer ist denn da mit dem Roller gekommen? Keep a low profile and don't let your guards down. 009 most certainly won't. Out. Es ist wirklich, als tät man so einen Film anschauen. Ich find's eigentlich ziemlich cool. Auch wenn lang immer nicht so wirklich viel passiert, aber man nimmt sich halt Zeit, die Geschichte zu erzählen. Das find ich eigentlich ziemlich nett. Und alles ist ziemlich detailliert gemacht. Muss man einfach mal sagen. Sounddesign, Leveldesign. Alles sehr stimmig. Stehen wir da. Mir keine Zigaretten dabei. Kruzifix. Salim, das weiß ich nicht. Not exactly the five-star treatment. Was ist da passiert? Ja, die Zigaretten, die klauen wir zusammen. Die geht noch. Oh nein, das geht wieder ins Hosel. Das geht ins Hosel. Und den mit der Glatze und dem komischen Anzug da, den tät ich auch nicht anfacken. Finde heraus, was der blonde Mann vorhat. Hey, blonder Mann. Bond, reporting suspicious behavior. 009? No, one of the hotel staff. Strangest looking bellhop I ever saw. He was mishandling luggage. Are you joking? What are we, the local tourist Er hat Gepäck misshandelt. I guess he had to be there. It was odd. I'm gonna check it out. You will not. 009 is our only priority. Stay at your post, James. Nope. That's an order. Yes, Mom. Ich versteh immer Mom. So, wir gehen mal da jetzt wieder mal so gemütlich da so her. It was all over social media last year. Where have you been? Blissfully off Pardon me? Need to see a man about a bag. Entschuldigung. Entschuldigung. Oh, da werden wir wahrscheinlich wieder nicht reinkommen, hä? Missed him. Afternoon, sir. Staff and press only. Oh, damn. Forgot my press badge. You're not the first. Schauen wir mal, was er so treibt. Can't come in. Yeah, no problem. I can't come in, so, was ist? Staff only. Must be something I can use to convince him. Hey, what do you think you're doing? Oh, Entschuldigung, ja, Entschuldigung, Entschuldigung. Easy now. I'm leaving. Okay, alles gut, alles gut. Was haben wir da? Was ist das? I haven't talked to him yet. I just heard about it from Dushan at the bar. I suspect he's preparing himself for a grilling. Das ist bei Hitman auch so, gell, dass es da 1000 Möglichkeiten gibt, die Mission abzuschließen. I mean, Wonder what it was. His tenure at the company looked like it was on the verge of collapse. Wen kann ich jetzt wieder einfach reinmarschieren? Arthur, why are you still here? Thank you. Was wollen wir denn da drin eigentlich? Gibt's da irgendwas, was mich interessiert? Schauen wir mal. Da ist auf alle Fälle was, da hinten ist auf alle Fälle was. Schauen wir mal, was da so los ist. Was, warum, Anzünden, kein Feuerzeug. Ich bin net so der Geheimagent. Wo geht der gelbe Schlauch hin? Probieren wir aus. Pick up, pick up, pick up. Was ist jetzt passiert? The hell? Off your mute button, George. Every bloody time he does this. Was haben wir da? Just have a look. Erstmal eine Runde lauschen. Fallt sicher net auf. Oh, die Lady in Gelb. Yeah, it's no use. I met with the whistleblower. Claims to have proof that Nivec's cheating, but they'll only talk to Hoffman. How far off is he? What? Sorted. Well, tell him to floor it or we'll lose the scoop of the year. I stashed his press badge inside one of the big pots on the lower ramparts. I need to get back in there. It's a nail-biter. Unless you sent me all this way to report on the landscaping? So, die hat irgendwo an der Burgmauer, hat's irgendwo irgendwas versteckt. Wie soll jetzt ich das jemals finden? Kann mir das irgendjemand erklären? Gehen wir mal nochmal zurück aus. Ist auffällig, wenn ich lauf? Wahrscheinlich net. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab Hitman nie wirklich gespielt. Wir, glaub ich, haben einmal einen Stream gemacht oder so. Ja, brauchen wir nicht. Ich geh jetzt einfach mal da runter und durchsuch den ganzen Bums. Da gibt's offensichtlich 5000 Mittel und Wege, was man da jetzt so tut. Schauen wir mal da, schleich dich ins Hotel. Finde heraus, was der blonde Mann vorhat. Tipp 2. Versteckte Presseausweis. Ein Presseausweis ist bei den unteren Festungsmauern versteckt. Das ist so ein komischer, ist da, wo haben wir, da haben wir, mit so einer komischen Vasen oben. Ah. Aha. Da find ich a oache Sau! Ist das möglicherweise der Ausweis? Schaut das da überall gleich aus, oder? Die unteren Festungsmauern. Was weiß denn ich, was die unteren Festungsmauern sind, oder? Das find ich cool. Hast du das jetzt gesehen? Dass er immer da so ans Geländer hingelangt und so. Das ist einfach cool gemacht. Kannst sagen, was du magst. So, untere Festungsmauern, untere Festungsmauern. Was weiß denn ich, wie die ausschauen? Das müsste aber doch eigentlich in der Q-Lens angezeigt werden, oder nicht? Wieso leuchten die Dinger? Liegt einfach tatsächlich der Presseausweis drin. Okay. I'll put it back. Eventually. Warum kann man da überall Gartenschläuch ein- und ausschalten? Was? What's that? Sensible to check that. Warum? Feuerzeug gestohlen. Mülleimer angezündet. Davongelaufen. Mission beendet. Jetzt mag ich aber auch wissen, was passiert, wenn ich den Schubkarren da hinten anzünd. Das mag ich jetzt wissen. Warum hängt da ein blauer Hodern? Hängen. Wache in der Nähe. Bist du eine Wache? Hat keiner gesehen! Soll ich mich da hinhängen? How does this keep happening? What is... Was tu ich da? No idea what happened there. Okay. Jetzt da ins Fenster rein, oder was? Das ist so beängstigend einfach. Sieht mit Sicherheit keiner von da unten, warum auch. Hey, da greif ich doch noch eine Hausmauer an. Gatecrashing a black tie event. Haven't done that since final year. Nein, nein, das sieht doch keiner. Du, das sieht doch keiner, da fehlt sich nichts. Einen Presseausweis haben wir auch zur Not. Ken Banks, penetration tester. I need to have a stern word with your manager. Good to have you on the team. Ich hätt gern einen Anzug. Miss Maiden. Den rempelt ma mal lieber net an. Wo müssen wir überhaupt hin? Tür zerstören. Man kann mit der Kamera Türen kaputt machen. Das hat mir wieder keiner gesagt. Verschlossen, klemmt. Wo müssen wir überhaupt hin? Finde heraus, was der blonde Mann vorhat. Wo ist der blonde Mann? Was haben wir da? Schublade. Schublade. Ach, ich weiß nicht. Was wird denn, wenn ich eigentlich der Putzfrau da so en kleinen Pfeil in den Arsch schieb? Good afternoon, sir. Entschuldigung, Sie putzen diese drei Vasen schon verdächtig lang. Was ist da los? Da kommt immer noch Dreck raus. Verstaubte Blämin. Wo ist denn der Typ? Woher soll denn ich wissen, wo der Typ hingegangen ist? But he's getting an extra mint on his. Da sieht man mal, wie lost das man ist, wenn man keine Questmarker nicht hat. Nicht so wirklich zumindest. Ich geh jetzt einfach mal da so ein bisschen umeinander, das wird schon passen. Wird schon passen, blonder Mann. Jetzt wird's dann eng. So, werden wir im Spiegel angezeigt oder nicht? Oh, feinstes Pro-Gaming. Now, let's see what all the fuss is about. All the time in the world. There's Greenway. Hopefully I'm the last thing on his mind. Da ist der Blonde. What are you here for? Bond, status. No sign of 009. Over. I gotta get back down there. Dann gehen wir da mal ein Stückchen. Ich find's sehr beeindruckend, wie viele Spielermodels das da dargestellt werden. Let's not get spotted just yet. Need to build a case first. Dann gehen wir links, wir müssen irgendwie Treppen, aber sagt der was, wenn ich in die Schublade reinschaue? Hallo! Kann man irgendwas anderes finden außer Elektro und kleiner Scheiß? This guy better be worth it. So, wo ist der Grippe? Schau mal, was ist mit ihm da? Autoritätsperson. Sollen wir uns mal einen Martini holen? Hätte ich mal vorgeschlagen. Phase 1. Mut ansaufen. How do you do? Was haben wir sonst noch? Durchsuche das Hotel. Ich geh jetzt mal runter. Now, where do you go? Where do you go? Jetzt, ja, jetzt da dann sehen, ich geh jetzt erstmal an die Bar, damit nichts passiert. Can I help you, sir? I wonder if you could help me. I'll certainly try, sir. Können Sie was empfehlen? Recommend anything? The Sazerac is always popular. Sazerac! Maybe I'll go with the rum Collins. Jetzt sowas wie ich blind bin ins Auf. If you feel like going off menu, I make a killer bare knuckle boxer. Anything virgin? None that I'd recommend. Point taken. Ja, gut, ist ja gut. Was haben wir da? Basti! Habe die Ehre, merci für 30 Monate, Kuss auf die Nuss. Tom Murkowski, die hab ich auch übersehen. Merci für den Euro. Julia, merci für den Euro. Ulfric, merci für den Euro. Merci für den Zwiegel von hinten, merci für den Euro. Fridolin, merci für den Fünfer. Lippi, Speckmeister, merci alle. Ich hab euch alle übersehen, aber ich hab vorher keine Zeit gehabt. Did you notice the blonde bellhop who just passed through here? There's a face you'd pick out in a lineup. Probably one of the temps. He was asking for the directions to the backstage area. A chess fiend. I knew it. Der Huber schreibt Hitman Easter Egg 2. Was für eins? Das darfst mir ruhig dazu schreiben, was für ein Easter Egg das ist, weil ich Hitman nicht so gut kenn, zugegeben. Ich hab die latest Hitmans nicht so wirklich gespielt, dass mir da ein Easter Egg auffallen würde. Aber jetzt hab ich doch schon. Oh, der Jeff Bezos schon hin. Hat jemand schon mal einen Jeff Bezos lachen gehört? Allein wegen der Lache. Nash, delivery area secure. No sign of 009. Moving on to the next checkpoint. Over. So, durchsuche das Hotel. Sehen wir mir irgendwo. Oh, there's Nash. Better stay out of sight. Oh. Der Nash darf uns nicht sehen, hat's geheißen. Is he really pushing the pawn right now? He is. Da sitzt auch noch einer, da ist das Schachspiel und da hinten. So. Ich glaub, Hidden in Plain Sight ist das B. Was passiert? Lass mich schauen. Das ist nix, das ist auch nix. Springer auf G4. Springer auf G4! Springer auf G4 und wenn er's überseht, den Läufer von C5 auf F2. I'll explore later. Oh, okay, da dürfen wir nicht raufgehen, schade. Ich wollt ihm grad helfen, aber was ist. So, also der Blonde ist da einer gegangen und dann. Der andere steht da hinten. Da sind wir runtergekommen. Can I get you something to drink, sir? Also der hat mich gefragt, okay. Schauen wir mal nochmal. Durchsuche das Hotel hinter den Kulissen. Der Page war zum Backstage-Bereich unterwegs. Wo is denn Backstage-Bereich? Das kleine Bildl da hilft mir nicht recht viel weiter, aber das is der Saal, wo se Schach spielen, oder nicht? Schauen wir mal nochmal zum Saal mit Schachspielen. Spring auf G4, Birger, du spielst nicht Mühle. Hello, sir. What would you like? Machst deine Augen auf, dann kannst gescheit daherschmatzen. So, Backstage-Bereich. Wo is denn der Backstage-Bereich? Spielen die da eigentlich wirklich? Nein, die haben sich immer noch nicht bewegt, gell? Oh mei, oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, oh mei. Did you see that? Did you see what? She's playing too fast. She's playing too fast. She wants him to think. G4, du hast mein Schlachtschiff versenkt. Was is denn Backstage? Is das da hinter, ja, hinter der Bühne halt. Ja, ich halt eh schon beim Maul. What's the matter? Hello? Earth to Ralphie. Oh, look at you all riled up. What's going on? A hell of a thing. Isn't it? This bellhop, he tore a page from that antique book over there. Spring auf G4. Shot me a look like, "Talk and you're dead." And legged it. Christ, the nerve of somebody. Now, why would the blonde man tear up a book? I'm sure he was only trying to scare you, Ralphie. Yeah, well, he bloody succeeded. Nothing that a stiff drink won't fix. I'll fetch you a G&T. Was hat mir das jetzt geholfen? Ich zwick mir jetzt da mal durch. This bellhop, did you see where he went? Reception. He took off towards the reception. Reception. Good man. Guter Mann. So, währenddessen, was denn die? Jetzt nicht da. Hier, kein Signal. Warum schaust du da mit einem Monokel drauf, gute Frau? Altes Buch in slowakischer Sprache. Eine der Seiten wurde herausgerissen. I just told your colleague, stay clear of the backstage area. This is the World Championships, for pity's sake. I need to focus. Dreadfully sorry. Won't be a moment. Hoppala. Ich geh dann da mal wieder raus, gell, damit nix passiert. Bis jetzt haben wir auch noch nix wirklich tun müssen. Da ist ein Fenster auf, das ist für mich die Einladung, wir gehen mal nach draußen. So, wo ist der Page hin? Ich hab irgendwie das Gefühl, ich hau dem Pagen aufs Fressbrett. Da gibt's was, hundertprozentig. Ja, ich bin voll. Das ist übrigens nicht das 4K-Fernglasl, Springen ist 2K. Ich hab bloß zwei Glasl gesehen. Glasl. Von mir. Moment. I'm going to need some ID, sir. Staff or press? Press. International Gourmet Quarterly. Thank you, sir. Go right on through. Was genau hat mir das jetzt? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Sehen wir mir irgendwas, wo wir hin müssen? Jetzt sind wir wieder an der abgefuckten Scheißbar! Jetzt sind wir wieder da. Warte mal, gehen wir mal da hinten, gehen wir mal dem türkisen Balken nach. Vielleicht können wir so einmal einen Meter weiter, geht's noch mal runter. Waren wir da schon unten? Weiß ich nicht. Ich geh mal runter. Schaut nach Eingangsbereich aus. Rezeption ist meistens am Eingangsbereich, hätt jetzt ich gesagt. Male, Caucasian, whitish blonde hair, Da kann man wieder ein bisschen lauschen. Approximately 6 foot 2. I'm sorry, Mr. Prendergast, but we simply do not have a bellhop of that description. Ridiculous. And who made off with my bag, then? I demand to see the manager. He is on his way, Mr. Prendergast. I'm sure it's all a misunderstanding. It better be. I'll be over here. Wouldn't want to keep Mr. Prendergast waiting. Verstehe. Unser Page hat da irgendjemanden irgendwas geklaut. Jetzt hilft mir aber auch kein Stecker nicht weiter. Can I be of assistance, sir? Jemand wurde ausgeraubt, Smalltalk verlassen. Did someone rob that gentleman? A misunderstanding with one of our temps, that's all. A bellhop, tall, white blonde hair. My, he is certainly popular today. Did this man bother you, sir? Thought I recognized him from somewhere. Have you seen him? Afraid not. And after today, I doubt he'll be coming back. Thanks. Mr. Prendergast, I am told you have some missing baggage. Stolen is more likely. Any idea where he went? Yes, that's what I've been telling you people. I spotted him just before, going through the door marked laundry. Laundry. That's very helpful. And what was in the suitcase? Uncut diamonds. What do you think was in it, man? My clothes and toiletries. Ja, awwer sei net so unfreundlich, ich hab dein scheiß Koffer net gestohlen. My office will be in touch. Please have a drink on the house. Oh, believe me, I shall. Well, the blonde man is no bellhop. Wir begeben uns zur Wäscherei. Time to do the laundry. Bitte lass mich jemanden vermöbeln und in so einen Wäschekorb eistecken. Bitte. Was ist das wieder? Security-Notiz. Die ist sehr glaubwürdig. Die schreibt ma immer an ein Post-it auf ein DIN-A4-Zettel mit Karos und pickt's dann mit Panzertape an die Tür ani. Das macht Sinn. Aufgrund erhöhter Sicherheitsmaßnahmen während des Events werden wir die Codes täglich ändern. Das dät ich aa mitten hängen lassen, warum nicht? Die Codes werden im Verwaltungsbüro hinter der Rezeption deponiert. Gut, sehr fix. Das ist Staff Only. Ist das überhaupt, wo wir hin müssen? Da ist einmal das Scheißhaus. Was ist mit dem? Was ist mit dem? So, hinter der Rezeption müssen wir einbrechen. Hab ich das richtig verstanden? Hinter der Rezeption. So, was haben wir da? Nein, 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 ja, ich gehorche ja. Ich meine, ich kann mit dir reden. Hallo. Bitte chillen Sie. I'm watching. Ah, er hat das Ding. Autoritätsperson krank. Wächter kann nicht getäuscht werden. I've warned you already. Ja, ja, ich geh ja eh schon. Das ist die Frage, ich kenn halt Hitman net. Deswegen fehlen mir jetzt so ein bissel die Ideen, wie man den da vierer locken kann. Ich probier jetzt einfach mal was. Vielleicht geht er aufs Klo. Ja, ja, Bauchweh, ja! Hey, are you planning on coming back? Oh. Who keeps texting? It's Ezra. His uni interview is in Just borrowing it for a bit. Ich hab ihm am Arsch gelangt, ich hab ihm net am Arsch gelangt. Da, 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 bin schon weg, bin schon vor. Oh, Blauschen. Piotr, one of the bellhops, is a no-show. Piotr. Didn't even call in sick. He's so fired. At least the temp agency is fast. They sent a replacement already. Tall, blonde guy. Right. I just ran into him in the laundry. Easy on the eyes. Strange accent, though. And there's your icebreaker. Wäscherei ist da hinten. Was haben wir jetzt da eigentlich aufglaubt? Haben wir, ah ja. Personalschlüssel. Ein Schlüssel für den Personalraum im zweiten Stock. Was kann ich noch mit dem? Hat's das überhaupt gebracht, was ich da da hab? Ich hab keine Ahnung. Stop. So, da haben wir nochmal so einen Wachseppen. Das da können wir mal aufmachen. Da rechts kann ich mich durchzwicken. Ich check net ganz, wo wir die Codes herkriegen. Bin kein guter Geheimagent, meine Damen und Herren. Hinter der Rezeption ist halt auch net wirklich was. Ich schätze halt hinterm Tresen da unten irgendwo. Warte mal. Lesen wir's einmal nochmal. Oh, was ist denn das da? Nummernfeld. Ja. Vielleicht sollte man das net tun, net, dass noch irgendein Scheiß ausgelöst wird und wir haben dann den Idiotenhaufen. Die Codes werden im Verwaltungsbüro hinter der Rezeption, vielleicht im Verwaltungsbüro war das wichtige Wort. So, schauen wir mal da mal an. Nein, das war's Scheißhaus. Entschuldigung, fast. Fast, bin schon unterwegs. So, da muss irgendwo das Verwaltungsbüro sein. Ist das der Verwaltungs... Oh, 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 oh. Wieso kann ich den net umhauen? Versteh ich nicht. Gehen wir jetzt einfach. Psst, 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 psst. Psst, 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 psst. Wie kann man sich gleich wieder ducken? Wie kann man sich gleich wieder ducken? Gut, sie fix, wie kann man sich ducken? Ist doch irgendwie gegangen, oder, ne? Nochmal Personalschlüssel. Cressida will blow a gasket if... James, oh, what are you playing at? Oh, no, no, no. I had to take matters into my own hands. Damn it, James. Sometimes I think you want to fail. You know I have to report this. Now get out of here. We'll sort this when we get back. Ah, verdammt nochmal, auf das hab ich jetzt nicht aufgepasst. Damn it! Es gibt wieder Stress. Es gibt wieder Stress, wenn wir daheim sind. So you get to save the world And buy yourself a second yacht. Well done. Oh, forget it. Da steht Laundry. Was? Kellerschlüssel. Wer hat denn en Kellerschlüssel, Alter? Hat er en Kellerschlüssel? Er darf mich wahrscheinlich aber aa net sehen, hä? Never seen the hotel so busy before. En Schlüssel? Na. Sie en Schlüssel? From what I hear, the owner almost bankrupted himself on the renovations. Ja, ja, Privatgrund. They need the extra bookings. Ah, und da. Machen wir das. Wie duckt man sich? Jetzt geht's. Ich hab vorher aa schon auf Steuerung gedrückt. Aber ich weiß ja gar nicht, wo man mir überhaupt, ob man immer mit der Uhr da kann, ich hab keine Ahnung. Aber da hinten is jemand. Das heißt, wir müssen da irgendwie vorbei. Das kriegen wir anders hin. Das kriegen wir besser hin, Kinder. In der Hoffnung, dass ich sie einfach nicht um. Right here. Don't want any loose ends, do we? What have we got here? What's Da is irgendwas. Sneaky peek. Let's take a sneaky peek. Lass mal einfach. Oh, was haben wir da? Ein Nummernfeld. Was haben wir da? Ah, Wäscherei. Code. Mitschreiben. Oh, jetzt kommen wir. Ja, jetzt wird's ein bisschen spannender. Aufschreiben. 1805. Wäscherei, Laundry 1805. Laundry dazu schreiben. 1805. Battle of Trafalgar. Easy. Battle of Trafalgar, merken wir uns einmal. 1805, ich weiß schon, das ist der Safe, aber who knows? Ja, das ist er nicht. Das ist er nicht, aber für den Safe, den hätt ich auch gern. Ich sag das, was ist, den Safe hätt ich auch gern. 2008. 1952. Ich sag 1952. Rosen 6! Kellerschlüssel auch dabei. Da schau hin. Das gefällt mir natürlich schon gut. Was ist da dahinter? Der Sicherheitsmann. Sollen wir den umhauen? Ich weiß es auch nicht. Personalschlüssel, treten, ablenken, sabotieren. Nein, nein, da dürfen wir nicht mehr bleiben. Ha, da war nur dritte gewesen, schon absolutes Pro-Gaming. So, mehr auf. Die alle. Ah, ja, die andere steht beim Raucher, das gelangt. Hat sie jetzt da kurz was gesehen? Nein. Wahrscheinlich. Oh mei, oh mei, sind ja lauter Blinde. Sind ja lauter erst Blinde, das ist ja Wahnsinn. So, 1805. Ich bin selbst über mir erstaunt, dass ich mir das merken kann. Wo, Entschuldigung. Geht's denn raus? Geht's da Richtung Rezeption und Dings sind die Staff only, ne? Wo war denn das? Ach, da hinten. Jetzt. So. Ist da jemand drin? Helena, don't be such an old maid. I'm serious. That guy had prison tattoos on his neck. Laundry. Most of the laundry workers Laundry, Entschuldigung, nicht Laundry, sondern Laundry. Herr Bembel! Merci für 25 Monate. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Oh, ich muss mich konzentrieren. Half now, half later. Make sure no one follows. You got it, friend. Oh, die schauen aus, als müsste das zusammenschlagen. Du kannst Wächter nicht täuschen, wenn sie sich in deiner Nähe aufhalten. Who was that guy? That, Stefan, was your fairy godmother. Get this. He just slipped us 5,000 euros to stop a guy from following him. A bellhop makes that kind of dough, I'm in the wrong line of business. I'm gonna go. Das sind ein bisschen viel Leute, hä? That guy is no bellhop. Oh, wie der Mann da. Money in my face. I forgot to pay attention. Huh? Guess I look. Mach den Staubsauger wieder aus! Was mit seim Spezi, den sieht widder koaner. Oh shit, oh shit. Oh, Scheibenkleister. Sieht er jetzt den annern do flackern, oder net? Was is mit dem? What happened? Hello? What's wrong? All right there? Stop. Was this you? Kimmt ums Eck un ich knie do so. Hey, Entschuldigung. Do steht a Hoor aus deim Hosendierl außer. Was täten Sie da? Was denn? Manchmal frage ich mich schon. Könnt en Haufen Leit geben. Was kann ma do alles sabotieren? Sabotieren ma mal. Was, das machen ma aber, wenn ma bei der Phone sind. Der is do. Sieht ma der? Ah. Was kann ma mit dem Ding do? Nix. Wo ma, na, do nix, do schleichen ma uns vorbei. Schleichi, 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 schleichi. Wo müssen ma hin? Wir müssen do hinten hin. Ja, oh. Those guys really cleaned me up last night. Look out! Wonder what it is. Haben ma jetzt do zwo Leit do, oder? Na. Come at me, bro. Show some respect, bro. Der Wallhack is a bissel unfair. Sagen ma's, wie's is, der Wallhack is a bissel unfair. Machst du mal die Bumsbude zu do. So. Geht der mal schnell weg. Dass ma Leichen net, also was heißt Leichen, Zammdroschene net wegtragen kann, is a bissel seltsam. Was haben ma do? A Mützerl. Uh! Das is fast so effektiv wie eine Nasenbrille. Was passiert, wenn ich do drauf drück? Einmal, oh, Klimaanlage. Langt das jetzt so, oder wie? You unpacked those new kitchen uniforms yet with the head chef's monogram? Was labert der? Kann ich jetzt einfach umeinander spazieren oder Trolley drücken, Wache in der Nähe? Hi there. Hi there. Erkennt ma, wer mich erkennt und wer net, oder? Waschmaschinen. Warum haben do lauter krasse Gangstertypen in der Wäscherei drin? Was is hier los? Was zum Fudel is hier los? Oder kann ich do jetzt einfach reingehen? Kann ich einfach reingehen, weil ich mir jetzt einen Hut aufgesetzt hab. Das is a bissel komisch. Slippery bastard. Da schau der noch, jetzt hat er sich wieder umgezogen. Der is genauso gescheit wie ich. Bellhop outfit. Wieso ziehen ma mir das net an? Wieso ziehen ma mir das net an? Umdrehen. Eine getragene Pagenuniform, Größe XL, muss jene des blonden Mannes gewesen sein. 206. Could be a passcode, an address, or a room number. I say it's a room number. I call it a room number, my fellow ladies and gentlemen. Mal ein wenig durch Taschen durchwühlen. Was haben ma da noch? Was haben ma da? Ein leerer Wäschesack, Größe XL. Der Blonde hat sich erneut verkleidet. Aber als was? Ich glaub, als Chewbacca! Sabotieren? Oh, sabotieren. Sabotieren heißt also einen Henkel abbrechen. Das is gut, dass ma's mal probiert haben. Lass ich den Bruder. I'm back at my post. Really? Really. I'm in full view of the car park. Good. Let's keep it that way. Stay vigilant. You're the boss. Hä? Wieso sind da Kisten, oder was? Wie komm ich da rein? Wieso liegt da, was is da, was is das da? Was, hä? Was? Okay. Must have taken the scenic route. Hello? See? No one's in here. Silent alarm didn't trigger itself. Check the windows. I'll be damned. I'll pull you. Pick up! Ich habe das Gefühl. Sorry, fellas. Desperate measures. Erst mal sauber in den Gockerl eindroschen, sonst gibt's das. Ich würd da liegen, die fallt die zusammen wie DIN A6-Blattl, Alter. Funkgerät. Ja, ja, bin fertig. So, können wir die Ritterrüstung anziehen? Bitte sag ja, Ritterrüstung zerstören. Geil. Ein bissel Spaß muss sein. Ein bissel Spaß muss sein. So. Puh. Where are you heading? Why are you testing me? Eyes on the target! You! Got it! Let them know we're in trouble, okay? Oh, shit! Send help! Yeah. Let me at him. Let me. Oh. Also das Kampfsystem ist vielleicht schon cool. Das ist schon cool gemacht, mit der, jedes Mal benutzt er die Umgebung und haut Schädel in die Uhr, in den Schrank, alles zerspringt. Das ist schon ganz cool gemacht. Das war jetzt zwar nicht sehr agentenlike, aber egal. Ein bissel Drescherei muss auch mal sein. Hier, du vertraust? Nö. Hitman wäre nicht seins. That's right. Move along, folks. Nothing to see here. Scheiß umeinander. Oh, du, er schon wieder. I need your help. Took you long enough. The blonde man. Nur umeinander schleichen ist ja total langweilig. Yeah? How do you know he's not a thief? He doesn't move like a thief, he moves like a soldier. I'm telling you, something's not right. Look, I might have seen a bloke who fit the bill. Tall, blonde. Only he was in a suit. Went by the name of Locke. Where was this? Over at reception, a little while ago. He was heading upstairs. Thanks, mate. Sag mal, bin ich der Affendepp, der dem anderen Trottel den ganzen Tag nachläuft, wo... Ein Freund, finde raus, was der blonde Mann vorhat. So, Rezeption, wieder mal. Wo ist der große Blonde hin? Locke. He left his wallet in my limo. Ah, you must mean Joseph Locke. That's right. Josef Locke! Does he work at the hotel? No. He's an insurance consultant from Vienna. Ja, ja, mit Sicherheit ist der Versicherungsvertreter. Anyway, he's busy right now, but you can leave the wallet with me. I'll take it up myself. It's no bother, really. Fine. It's room 206. Two floors up. Ah, sag ich doch, dass er Raumnummer, Zimmernummer ist. Yeah, you know what time it is, und in die Tür einplunken. Room 206. That has to be it. Room 206, also irgendwo oben in diese Richtung. Finde Zimmer 206. Kriegen wir hin. Da ist, müssen wir nochmal eins aufheben. Look, if you're so worried about Ezra's interview, can't you, you know, grease the wheels a little? Donate a wing? Donate a wing? Was für ein Wing? Chicken Wing? Wingspan? Warum ist da ein Staubsauger? Ich schalte jetzt das Fleisch ein. So. Warum auch immer. Oh, da schau hin. Hotel Wing, 205 bis 207. Da müssen wir hin. Wieso darf ich da jetzt einfach rein, oder was? Anscheinend nicht. No idea what happened there. Wieso nicht? Hast du wieder irgendeinen Schlüssel oder irgendwas? Ne. Also ich komm da. This place is not for you, hotshot. I gotta find a way to fool this lad. How can we fool this lad? Oh, that's funny. Ja, das lenkt bloß sie ab, das hab ich mir schon gedacht. Schauen wir mal, schauen wir mal, was das ist. Staff only. Staff only, ist da jemand herin? Kann man sich da vielleicht irgendwie umziehen? Was haben wir da? Kissenbonbon. Ich weiß nicht, was ein Kissenbonbon ist, aber die werden's schon wissen. Schublade. Was haben wir da? Schlüsselkarte zu Zimmer 205. Was ist denn das da? Eine Tür, die zum Personaleingang führt, sie ist durch einen Stuhl blockiert. Ja, dann dun wir halt weg, wie war denn das? How about that? Ja, den kann ich jetzt nimmer auf. Warum? Warum? Why not? Das macht keinen Sinn. So, er putzt da a wenig umenand. Zimmer 205 is wahrscheinlich aber a da hinten. Ich schätze mal, dass das da 205 is. Ja, das is alles schön und gut, aber ich weiß net, wie. Ja, was soll ma da machen, Alter? Den müssen ma halt ins Bauch schießen. Das hilft ja sowieso net. What the hell? What the hell? Okay, ciao. I don't know. So, und ich geh da rein und dann, ich find a bissel komisch. Ihr wollt es doch auch. Why, hello. Ah! What are you doing in my room? Pardon me, Mom. Didn't think anyone was in. I'm with management. One of our guests lost his pet anaconda. We're going floor by floor. Well, it's not down here. I'll take your word for it. Go on, then. Shut the door on your way out. Right. Du, ich spring dabei einmal, währenddessen du Gurkel von unten schaust, du, ich spring immer aus dem Fenster raus. So. That was unusual. 205. 205. Das müsste dann 200. Kommt ma da net weiter, oder was? Ah, doch. So, is das 206? Da jemand drin? Schleichen? Da jemand drin? Ich glaub net. Now, what happened here? Aye, Detective. I'm in 206. It's a mess. Stay on the line. I'll have a look around. This should be good. Zeitung. Die heutige Ausgabe der Bratislava Weekly mit dem Stempel des Hotels darauf. Der Leitartikel dreht sich um den mysteriösen Tod eines berühmten Klimawissenschaftlers in Orlando, Florida. Aha, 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 aha. Garderobe. Was haben wir da? Hier, aufheben. Was auch immer wir da aufgehoben haben, aber es war eine Batterie. Treten. Na, da jemand drin? Ich weiß net, ob da jemand drin is. Ich hau jetzt damit drauf. So, grüß Gott. So, allein die Badwann is so viel wert wie mein ganz Leben wahrscheinlich. Was haben wir da? Found a wool suit, size XL. This guy changed his disguise again. Or he changed his outfit. Small word, big difference. Ein abgelegener Wollanzug, Größe XL. Sieht aus, als hätte der blonde Mann hier erneut seine Verkleidung gewechselt. Ist das möglicherweise unser 009-Agent? Ist das möglich? Was tut denn der? Jetzt Zimmer schaut anders aus. Was ist mit dem? Was ist das? I found a keycard holder, minus the keycard. Could mean anything, mate. Don't jump to conclusions. Monroe, this isn't some party that got out of hand. These are signs of a struggle. And someone put up one hell of a fight. If that's the case, where's the body? Good question. Das Sicherheitsprotokoll des Hotels. Ja, ja, wir haben ja da schon bei unserem Bösewicht und da hat es eine riesen Rumschlägerei gegeben. Was haben wir da so? I found the chief of security's wallet. It's full of cash. Doesn't look like a robbery. Aber da haben noch Karten drin. In the fireplace. Monroe, this is serious. The blonde man did something to the chief of security. I'm sure of it. Okay. So why? And how is this connected to 009? Not a clue. Yet. Call you back. Housekeeping. Jet lag. Gets me every time. Upsi. Alter, diese Schach-Ultras. Immer am Randalieren. Herr Golem, das muss ich jetzt auch kurz einmal schnell lassen. Weißt, was mir so ein bissel fehlt? Sei Anmacherei an Frauen. Das ist in der heutigen Zeit vielleicht so ein bissel, mag sein, aber ein James Bond lässt sich normalerweise, was der Golem schreibt da, die Gelegenheit nicht entgehen, zumindest Dialogoptionen des Flirtens. Weil ein James Bond flirtet in der Regel nämlich auch nicht ekelhaft oder sonst irgendwas. Ich hoff, dass des noch so a bisserl kimmt, weil aa bei den annern Damen und so war's eher so mittelmäßig, so irgendwie. Des gheert einfach zum Bond dazu, aber halt auf charmante Art. Ja, net, hey, geile Typ, magst schmusen. Sie wissen schon. Kommt noch, schreiben einige. Ja, okay. Vielleicht, weil er nur so jung und am Anfang is. Singh, talk to me. I'm picking up some chatter about a power surge in the electrical room. Lass ich zeigen. It crashed the security system, but there doesn't appear to be any permanent damage. Nothing to indicate foul play. Copy that, Singh. Keep an eye on it. Everyone else, step up your search. Monroe, listen to me. The blonde man, the missing security chief, the power surge, 009. Somehow it's all connected. Look, say you're right. What's his game? I don't know, but Greenway said 009 is a master manipulator. If he knew what we know, he'd pull the plug for sure. Okay. I'll look into it. Where are you now? Back on the blonde man's trail. He won't slip away this time. Okay, sin mer schon unterwegs. Mir lassen uns da jetzt net erwischen. Jetzt sin mer wieder Backstage. Ich muss übrigens einmal kurz schauen, in Hitman, die Levels han die aa alle so detailliert gemacht. Und das is a Riesenhotel mit 1000 Sachen, die alle so echt sich anfühlen. Ich weiß net, wie ich anders sagen soll. So, jetzt is die Frage, dürfen mer mit da eini? Weiß ich nicht. Anscheinend schon. Oh, blonder großer Kerl, was is hier los? We still be out of power? According to the logs, someone went inside shortly before the power surge. Must be the security chief. He's the only one with authorization. Our security chief's keycard was missing. This is starting to add up. Okay, irgendjemand hat den Strom manipuliert. Folge den Kabeln. That's him. Das is er. Now what's in those crates? Bomben wahrscheinlich. Ah, Bomben! This is a direct security violation. Relax. It's force majeure. It's not like anyone knew. Mr. Kovacs will hear about this. He'll thank me at dinner. Asshole. Darf ich da sei? Ich weiß doch aa net. He must have gone down this way. I don't know what happened. I was on a shift at the delivery gate and suddenly, bam! Cold sweat, stomach cramp. Barely made it back to the toilet. Thanks for that. Yeah. Is das der, den ich mit dem Giftpfeil hingeschossen hab? Gotta hurry. Drüber springen? Bond, your hunch was right. Entschuldigung, ich hab ein paar Teller kaputt gemacht. Warte, ich wollte nicht. Entschuldigung. Klassisch durch die Küche prügeln. Blonde man smuggled something in on the truck while the security scanner. Klassisch durch die Küche prügeln. This is bad. I'll inform Cressida. Don't let this guy out of your sight. Ja, ja, ich bin ihm auf den Fersen. Wer is er noch grad? Is das unser 009? He was just here. Went into the staff area. Öffnen, öffnen. You again. That's right. The maid is picking a lock. Now you've seen everything. Mężczyzna rasy kaukaskiej, brązowe włosy, ostatnio widziany w korytarzu serwisowym. Well, that was close. Don't get used to it. Oh. James, whatever you think you're doing, stop. You're in over your head. Yeah, tell me about it. This is insubordination. Get back to your... Knew it. There was something in those crates. Das is noch gar gewesen sein. Bomben werden es gewesen sein. Was meinst du, was gewesen is? Hey! Locked. Können wir jetzt da noch was, was is jetzt? Verfolge den blonden Mann. Ja, fuck off, wie denn? Wo geht's denn jetzt da durch? Da war der blaue Kantenmaler. Der muss da. Ja, mei, oh mei. Stairs. Stairs, Stairs. Wenn der James sagt Stairs, dann gehen wir mit Stairs. Ganz eng, ganz eng, ganz eng. Sind wir unter. Was is jetzt? Sabotieren. Na, treten. Hier, hallo. Missed him again. Er is doch Aufzug gefahren, oder nicht? Dann muss er da gradaus gefahren sein. This is amazing. Don't think I've tried it before. Is it your own concoction? Hinten is die, das is auch cool gemacht, dass man immer so ganz kurz sieht. Ja, ein bissel mehr durchsprinten kann man schon. So, hallo, es gibt ja nichts zu sehen. Servus, grüß Gott, ich bin überhaupt nicht da. Gell, ja, hier, da immer noch. Springer auf G4, ihr Spackos. Habts ja keinen einzigen Zug gemacht, seitdem ich da bin. Ja, Wahnsinn mit euch. Wie krass das da alles ausschaut! Possible. Impossible! Oh, was ist das, Geiles? Empty. Ein leerer Wagen, den der blonde Mann hier zurückgelassen hat. Sein Inhalt wurde entfernt. A secret passage. Of course. Eine Seite, die aus einem alten Buch herausgerissen wurde, das war garantiert Backstage. Der Text ist in slowakischer Sprache, es scheinen allerdings Hinweise auf einen versteckten Mechanismus zu sein. Lass mich das einmal genauer sehen. Das ist auf alle Fälle da oben, hinten geht auf und da haben ein paar Zeichen. Wir haben da Löwe, Gors, Schlange. Löwe, Gors, Schlange! Löwe, Gors, Schlange! Achtung, möchtest wetten? Six dials. Take more than blind luck. Löwe! Gors! Schlang! Freunde der Sonne, ich spiel so lang Computer in meinem Leben schon, da müsst ihr euch schon mehr einfallen lassen. Das schaff sogar ich. Und ich bin wirklich nicht bekannt für Rätsel lösen. Status. Wine cellar. I have eyes on the suspect. He's unpacking something. Im Ganzen nennt man's wahrscheinlich Chimera. Das ist richtig, Herr Bernie. Ich weiß aber nicht so ganz, wie man das auf Deutsch ausspricht. Ich glaub, Chimäre. Damn it, Monroe, there's no time to wait for permission. We need to act now. This is the last time I'm saving your ass. Was haben sie sich denn da wieder für... Eyes on target. Ja, aber einfach, Gott, da geht's bergab. 009 just entered reception. Heading straight for the Grand Hall. The blighter's not even in disguise. Ist ja hier nicht der Spitz, der Welle. Wo gehen wir? Ja, wer kennt es nicht? Das Siemens Unfall-Faltregal. Wo müssen wir hin? Kennen wir das? So, hier, blauer Kantenmaler, blauer Kantenmaler. Everyone reposition. Cover the exits. Everyone Monroe, what's your status? Reposition. Das nehmen wir mit, das brauchen wir. Monroe, copy? He's busy. Cressida, you need to call it off. Something bad's about to happen. James, what have you done? Where's Monroe? Almost there. Monroe? Monroe, Geil. Acknowledge. Versteck dich hier mit. Lennox. Agent 47. Is it you? Hang on, mate. Oh, breathe. Okay. Breathe. Monroe. Monroe. Okay, damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Verdammt nochmal, das war gut. Die haben mir durchs ganze Testgelände geprügelt. Hallo? Okay, komm. Fuck! Das ist bitter. Das ist wirklich bitter, weil das wirklich ein lustiger Kerl war. Cressida, it's Monroe. Oh oh, großer blonder Kerl! Stay down. Oh, oh, oh. Kanisterschädel. Jetzt gibt's erstmal ordentlich auf die Rübe, mein Freund! Promise. This won't end well for you. Hä? Der gute Wein, nicht der gute Wein! Alter, der macht einen Roundhouse-Kick aus dem Stehen. Hammer's jetzt? Is that a bomb? Was ist das? Gottes Willen, was ist denn das? Ach du Scheiße. Oh oh. Ich hopp doch grad um. I don't care how many of you there are. Kruzifixe, hau mir auf Q daneben, bin ich behindert! Im Schwert, du Trottel! Calm down. Focus. Okay, where's the off switch? Eher am Motherboard anstatt an der Batterie? Useless. Doch an der Batterie? Not this. Come on, which one? Ja, was weiß ich denn, Alter? Shit. Ja, dann nimm den roten. Wire. All the time in the world. Ich erwarte, dass Sie sterben. Überlebe die Explosion im Hotel in der Slowakei. Ich find des eigentlich richtig erfrischend, wenn des net da hier Explosion da und keine Ahnung oder was weiß ich. Jetzt spielen wir doch schon seit Es is wie spät! Ich wollt grad fragen, is jetzt die Mission gar, kriegen wir noch eine hin? Jetzt is 5 nach 10, ich möcht's mich du am Arsch lecken vielleicht! Ja, ich sag nix dazu. The second device. Second Device. Ich bin unterwegs, ich bin unterwegs. Wo immer. Wo gehen wir hin? Wo haben, wo? I'm coming. Stay where you are. Priscilla, wer is denn Priscilla? Der gute alte Kronleuchter-Zerschmetterer in letzter Sekunde gerettet. Move. James, I can't feel my... Gone? Which way did he go? I blacked out for a second and the son of a bitch was gone. 009. Of course, it was a bloody suicide mission. He used himself as bait to get to me and that... There! That's him! Bond, go! I'll take care of her. Don't let him get away. I don't... Okay. Promise, James. Ja, Alter, jetzt können doch net meine neuen Agentenfreunde können doch net einfach alle sterben. Oh, jetzt haben wir aber schnell. Jetzt haben wir aber schnell. Wo sind wir unterwegs? Wieso darf ich nicht schießen? Get back here! Bloody hell! Okay. Jetzt möchte ich bitte eine klassische Verfolgungsjagd mit dem Aston Martin. Er hat's net aufs erste Mal. Nettes Detail. Nimm den roten nochmal. Looking for these? Hold on. Okay, Gas! Gas! Ah, das ist aber so. Ah, leck, is das Ding schnell. Ich bin net so der Autofahrer, ich bin net so der Autofahrer, was is denn da passiert? Ich fahr da. Geil. Okay, ich bin unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Alter, der hat sich viere teleportiert. Ich hab's genau gesehen, der ist wie in Mario Kart. Oh nein, der hat noch keine Handbremse gezogen. Oh, der hat noch keine Handbremse gezogen, bin unterwegs. Oh, Autorennen, das ist nix für mich, Schleicher ist nix für mich. Eigentlich sollte das Spiel überhaupt nix für mich sein. Kameraperspektive mit der Maus lenken ist auch so eine Geschichte. So, jetzt machen wir mal. Oh, leicht angeditscht, ist noch nichts passiert. Ich seh schon, ja, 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 fahrt's mal auf einer Straßenseite. Sollen wir nicht auf der anderen Straßenseite fahren? Wo sind wir? In der Slowakei. Nein, da ist alles normal. Oh. Ah, ich bin ein guter Autofahrer, scheiße. Kurven, Gurken nimmer, Gurken nimmer. Vollgas! Herausforderung abgeschlossen. Oh, das war nix. Na, das is grad noch gegangen, grad noch gegangen, grad noch gegangen. Das war links a Abkürzung gewesen, ich hab's genau gesehen. Ah. Los, was hat der für a Karre? Der beschleunigt von 0 auf 100 in 4 Millisekunden, der Wichser. Los! Los! Ja, da musst du eng in die Kurven fahren, Meister. Hier, da verlierst du. Oh, was ist das? Alle fahren wir mitten durchs Feld. Verdammt, das schaut ja noch verdammt gut aus. Ich darf keine Kuh über den Haufen fahren. Ah, shit! Scheiß Leitplanken! Leicht angetüdelt. Auf deiner Seite, du Huren. Ja, wo ist der wieder? Hat sich schon wieder viere teleportiert, oder? Ich fahr komplett falsch. I go left. Let's go left. Aber nur heit und kurz. Ja, wir fahren mit Abkürzung, wir fahren mit Abkürzung, wir fahren mit Abkürzung. Ist das die Abkürzung? Ich weiß es nicht. Wir fahren durch Läden, das ist nie eine Abkürzung. Ah! Chill! Wir fahren da. Wir fahren da. Jetzt, komm, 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 komm. Wieso haben wir eigentlich immer nur die Scheinwerfer? Ich weiß nicht, wo haben wir, da macht er die Straße nicht zu. Ich weiß nicht. Oh, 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 oh. Muss ich nehmen, muss ich nehmen. Ah! Oh! Und weiter geht's. Ich liebe es. So was erwarte ich übrigens auch in GTA 6, und zwar ununterbrochen. Das macht sogar mir Spaß. Ist das unser Feind? Nein, ist er nicht! Ah, das war knapp. Haben wir so was wie einen Hupen? Ich weiß nicht. Ah, ui, ui, ui. Oh, ui, ui, ui. Ja. Who are you really? Agent Charlotte. Du, ich seh unsern. I'm with the DGSE. That's Wer ist die DGSE? James Bond. GG, easy noob, slash dance. Yes, I figured as much. Sind wir schon unterwegs, sind wir schon unterwegs, geht's nicht schnell. What's your interest in 009? Becker didn't spend his fugitive years on a golf course. Ja, du, ich hab keine Zeit zum Zuhören jetzt und zum Lesen und was die da labern, ich versteh sowieso kein Wort. Also, This is the closest we've ever gotten, and I'm not letting him slip through my fingers now. Heißt das, eine scharfe Kurven geben? How about we burn that bridge when we get to it? Da, hier, wir fahren 150 in der 50er-Zone. Ja, 188! Jetzt gib ihm! Verfolgen wir den überhaupt noch oder ist der hinter uns? Kann das sein? There. Pull over. Das ist im Wald eingelaufen, oder was? No sign of 009. Plenty of his friends, though. I'm not loving the odds. I've had worse. Herr Simato, schön beobachtet. Get down there, draw their fire. Der wie, Alter, da steht der Boeing! 1440! Well, what are we waiting for? Was passiert denn jetzt wieder? There's that English sang-froid. Bonne chance, James. Ja, das Auto schaut nimmer. Ich geb dir Brief und Siegel, dass es ein Achievement gibt. Ja, das war eh nicht einmal angefahren. Kannst du mir immer gern haben. Ich glaub, der kann warten nicht. So, oh, jetzt wird's zum Schießen auch noch, oder was? Jetzt geht's Schießen! Oh, das schaut nach Stress aus. Oh, das schaut aber nach actionreichen Stress aus. Tja, wer das nicht ausgehalten hat, es ist halt Viertel nach 10, aber ist mir wurscht. Dann sparen wir uns heut einmal einen Blödschmatz nach dem Stream. Wir werden das. So, eine entleeren. Prepare for liftoff now! So, komm man. Was? Oh, was haben wir da? Was haben wir da? Haben wir da was Besseres? Oh. Ah, nachladen! Ah, ah, ah! Schleudere deine leere. Wie wechselt man Waffen? Oh. Wo war der? Ich hab nix gesehen. Da ist er. Gott sei Dank, Mann, gibt's e Pumpgun? Wow, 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 chill! Wie wechselt man Waffen jetzt? Was war denn das jetzt? Geil! Was haben wir da? Sturmgewehr! Oh, ah! Bang, bang, bang! Bist du hin? Ja. Nachladen läuft. Ich seh keine Gegner, wir müssen schon zum Flugzeug, oder? Wo sin die eigentlich meine Energie? Ist das... Wo, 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 wo? Ich seh net, Alter! Die fahren mit dem Auto zusammen. Au, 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 au. 15 Schuss noch. Alter, wo zielt denn der hin, wenn ich aus der Deckung rausgeh? Was ist denn das für ein dummer Mist? Ja, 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 ich bin schon fort. Ich will jetzt. Au! Scheiße, war's jetzt da um Zeit gegangen? Hab ich irgendwo. Nein! So ein richtiger Doof is net. Stenki, Kruzifix, so spät noch en Zehner ausscheißen, was soll denn das wieder? Hau drüber, schleich mich jetzt ins Bett, bevor du schimpfst, aber hab schon Merch bestellt. Was? Wieso soll ich jetzt so sagen? Stenki, merci dir, Kuss auf die Nuss, merci für den Zehner, hätt ich jetzt net braucht. Herr Blembel, merci für 25 Monate, passt, merci. So. Die Mission machen wir noch schnell. Ich werd ja den erst nach dem Flieger fertig sein, oder? Müssen wir da, es läuft da irgendwo eine Zeit, die ich nicht gesehen hab. Was? Throwing grenade? Ah, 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 ah! Ich hab keine Munition mehr! Schmeiß ihm das Ding ins Gesicht, dann wird schon passen. Take out! Gib mir mal die Waffen, gib mir mal die Waffen, gib mir mal die Waffen, wo ist die Waffen, wo ist die Waffen? Gib mir die Waffen, ich brauch Waffen, ich brauch Waffen, ich brauch Waffen, hallo. Ist da irgendwo eine Zeit? Nein, erreiche das Flugzeug, oder? Machen wir es so, hier. Can't stay here. Plane's leaving. Das machen wir wie vorher, das war sehr effizient. So, wunderschön. Diese Geschichte war sehr effizient. So, ich hoff, dass du wieder von da kommst. Damit das Ding hier, lebst du noch? Nö. Au, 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 au. Wo? Wo? Wichser. Okay, okay. Wo, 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 wo? Ist da noch irgendwo einer? So, mit dem Sturmgewehr müssen wir jetzt. Ja, mach schneller, Alter! Ich muss ins Flugzeug, ich muss ins Flugzeug. Da, ich seh halt kein Timer und ich bin ja fast hier, ich check's nicht. Was passiert, was passiert? Grab the hose! Ich bin unterwegs, ich bin unterwegs, ich nehm mich auch, Alter, wir sollen da hingehen, wir sind 30 Meter weit weg. Ah! Was ist, hä? Was genau ist jetzt passiert? Ich versteh's nicht. Oh, no, you don't! Not without me! Ja, wird schon, ist ja richtig, ich hab aber keine Ahnung. Ich komm! Was passiert denn jetzt wieder Narrisches? Was passiert Narrisches? Was kommt denn jetzt? Oh, Alter, wie geil. Wohin, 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 wohin? Ah, ich komm schon, ich lauf Zickzack, triffst mich net. Haha, Häselfuß. Oh, oh. Okay. Okay. Okay, ciao. Okay. 009. You're next. Ich wollt grad sagen, das hat jetzt zwar a Zeitl dauert, aber mir san jetzt bei Bond. Snug in the front. Did you kill the transponder? Jetzt san mir beim James. Das ist genau die Scheiße, auf die ich Bock hab. Kann ich den... Was ist denn da? Da, da, da. Gute Nacht. Plane's flying dark. It's all up to me. Think. Need a way to force it down. Erstmal manipulieren. If I could access the flight control system. Piep, piep. Okay, das glaub ich ihm sogar, dass er das kann. Cool. Schräglage rechts, Schräglage links. Was der mal. Wie geil ist denn das? Wie geil ist denn das, bitte? Spinnst du? So, aber komm ich da jemals wieder raus? Okay. Also ich kann das unterm... Oh, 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 ich hab keine Waffen, ich hab keine Waffen. Ich hab keine Waffen. Lost visual on the target. Wie geil ist denn das? Kommt auf sowas. What's the matter? Shots fired! Shots fired! Aussi mit dir! Aussi mit dir! So, haben wir noch irgendwo Waffen? Ich komm. Wie stark ist das denn? Oh oh. Oh oh. Hey, da Füße rausgekommen. Oh, ich muss ja, nein, nein, nicht, nein, nicht. Okay, Sturzflug. Nicht in Wolken. Ich weiß nicht wohin, aber nein, nicht in Kisten. Nicht in Kisten. Nein, wir kriegen jetzt da keine Waffen raus, oder? Kriegen wir da Waffen raus? Nein, kriegen wir nicht. Okay, Sturzflug. Tu mir Waffen her. Tu die Waffen her. Tu die. Oh, oh, oh. Oh, oh. Okay. Okay, okay, okay. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Sturzflug. Eine auf die Nuss! Noch eine auf die Nuss! Geil. Absolut geil, meine Damen und Herren. Das ist genau, was ich sehen wollte. Absolut stark. Haben wir die Mission jetzt fertig, Leute? Es ist 10:30. Skyfall! Springe in der Slowakei aus einem Flugzeug. Haben wir ein Achievement gekriegt. Wir schauen uns die Cutscene noch an und dann warten wir, bis es ein bisschen ruhiger wieder wird. Da, oh, oh. Sind da drei Leute von uns gestorben? Oh, oh. James. The service is over. Und sie ist querschnittsgelähmt. Herzlichen Glückwunsch. Sorry to intrude. I'm Sir Nicholas Webb, AI pioneer, National Security Advisor, and CEO of Webb Industries. I was going to say, I'm sorry for your loss. Secretary Bright informed me of what happened. I'm sure you did all you could. So much for the Secret Service. As the creator of Theia, I'm privy to certain information. I know all about your exploits in Iceland. Most impressive. Why did you do it, if I may ask? Risk your life on a million to one chance? I couldn't do nothing. Yes, I know the feeling. People really are capable of the most extraordinary things. I spend so much time around machines, I sometimes forget. No rest for the wicked. You're a rare breed, Bond. I shall be interested to see what you do next. Das Voice Acting is wirklich. Going private sector already? You tell me. Come on. M wants us back at MI6. Bevor es den Salim der Name jetzt, er glaubt. Yes? Lest halt den Satz ganz. Yes, sir. Er glaubt. Er glaubt, dass die anderen 00-Agenten übers restliche Spiel sterben. Und ich glaub dasselbe, meine Damen und Herren. Habt ihr heut schon auf den Like-Button draufgedrückt? Weil wenn nicht, dann ist jetzt die Zeit gekommen. Spiel is großartig. Großartiges Spiel. Die Hitman Engine, ich mein, ich kenn's ja nur optisch, selber gespielt hab ich's nicht viel, ist perfekt dafür. Fucking perfection. Meine Damen und Herren! Das war unsere erste Mission. Wahrscheinlich waren's sogar zwei. Egal! Das ist ein gutes Spiel. Ich hoffe, Sie haben Bock, nächsten Montag nochmal zum Spielen, weil wir werden's nochmal spielen. Der Salim, zu Recht. Zu Recht, da darfst du mal sagen, was ist denn mit euch? Chillt's mal die Kniescheiben. Lest halt den Satz ganz. Er glaubt's. Er weiß es nicht, okay? Wenn's ein M gibt, muss es auch ein N geben. Jetzt schau. Spiel beenden, bestätigen. Geil. Gefällt mir. Gefällt mir. Und so dermaßen Zeit übersehen bis um kurz nach 10 hab ich vielleicht schon lang nimmer. Hitman auf Wish, hätt ich gesagt gehabt. Ich weiß nicht, warum. Ich glaub, dass Hitman noch anders ist. Hitman, glaub ich, erzählt nicht so eine Geschichte. Hitman ist halt kein James Bond. Hitman ist halt wahrscheinlich noch viel schleichiger als das da, oder? Ich will's hoffen, spielen mer's durch. Das mag ich nicht versprechen, weil das Ding soll 15 bis 20 Stunden dauern. Und das dauert zu lang. Das dauert den ganzen Sommer dauern. Aber schauen wir mal. Schauen wir mal. Hitman ist was ganz anderes. Das wollte ich damit sagen, Huber. Ich glaub, dass Hitman ganz anders ist. Aber die Engine, du merkst halt, dass die Hitman Engine dahinter ist und die ist perfekt für sowas. Also die Detailgetreue in diesen Umgebungen, ich wüsst halt nicht, wann ich das das letzte Mal in einem Spiel gesehen hab. Ich wüsst halt nicht, wann ich das jemals in einem Spiel gesehen hab. Wo die Umgebung so in so einem eigentlich kleinen Hotel so abwechslungsreich, detailliert, so viel Character Models überall, et cetera, et cetera. Ganz ehrlich, stabiles Spiel. Jetzt haben wir 4, 4,5 Stunden, vielleicht 5 Stunden gespielt. 4,5 Stunden haben wir Playtime jetzt. Ich bin begeistert. Das sind eigentlich genau die Spiele, nach denen ich such. So ganz durch mit der Story bin ich noch nicht dabei, aber anscheinend ist der 009 ein Bösewicht. Ich sag, dass jemand anders der Bösewicht ist, nämlich der komische Webb-Typ da, der uns grad mein Beileid gewünscht hat und der uns beobachtet. Der hat mit Sicherheit auch irgendwas zum tun. Und wie geil ist das mit dem Flieger, den du schwenken kannst, hab ich noch nicht gesehen. Das ist eine geile Idee auf alle Fälle. Ich hab ja zuerst gemeint, ich kann den ersten Raum ein bissel so hin und her deiven. Ich hab zuerst gar nicht gecheckt, dass ich unterm Kämpfer auch links, rechts da kann. Super geile Idee. Macht Spaß. Und ich find, wenn das jetzt eine Mission war, Alter, geil. Lass die 2 Stunden dauern, die fangt ganz langsam an, hier draußen mit Wasserhahn aufdrehen und ein bissel Schleicher und Einbrecher und Geheimblabla und was weiß ich. Und am Schluss eskaliert's. Absolut geil. Absolut geil. Brauchen wir nicht weiterschmatzen. Super Game, wenn's jetzt Fahrt aufnimmt, passt's voll. Ich hätt gar nichts dagegen, wenn die nächste Mission auch nochmal etwas langsamer anfangt und sie, ja, dass ja jede Mission so diesen Spannungspegel so, und dann eskaliert's. Perfekt! Das kannst du mit mir 10 Mal machen, bevor es langweilig wird. Sag ich euch, was ist. Der Sprengi schreibt: Story, Martini düdeln, Weiber zammauen, hier und da an Russen oder Deutschen derwergeln. James Bond in a nutshell. Und ganz viel Auto fahren, das schießen kann. Muss man auch dazu sagen. Ich zock übrigens gar nix außer Koop mit dem Nachbarn. Also, ja, um Gottes Willen. Nochmal, lest, bevor ihr Leute anmault, lest halt den Satz ganz. Kommt auf mich mit Sicherheit auch mal zurück irgendwann, dass ich mal wieder Sätze ganz lesen muss. Wulfric, ach ja, ehe ich es vergesse, wann Patches? Schluss damit. Stenki, merci für den Zehner, hab ich noch irgendjemanden übersehen? Ich hab mit Sicherheit irgendjemanden übersehen. Wie schwängert man eine Afrikanerin? Du wickst auf den Bauch, den Rest erledigen die Fliegen. Also zum einen versteh ich nicht hundertprozentig, das muss ich auch dazu sagen. Zum anderen, der ist, glaub ich, nur stumpf und bäs. Da gibt's bessere. Da gibt's bessere, Herr Mukowski. Ich hab mich schon entschuldigt, war nur überflogen, jetzt auch. Schau her. Ja, aber das gehört auch dazu. Da gehört auch mal ein F gezollt, wenn dann jemand sagt, oh shit, ich hab vielleicht Scheiße geschrieben, tut mir leid. Gehört auch dazu, anstatt dass man jetzt halt weitermault. Ich war jemand, der nicht weitermaulen. It is what it is. So, Freunde der Sonne. Wer mag das noch sehen? Das müssen wir noch tun, das hab ich dem Chris versprochen. Was sollen wir uns für Mika aufheben? Also. Jetzt auf trachtman.de, schreibt mir einer von den Mods, falls noch jemand da ist, die URL vom Trachtman rein. Originalversion, neue Heft Nummer 22, der weiße Sheriff. Bayerische Version von mir übersetzt. Und er hat noch Messeüberreste von seinem, ich glaub, das war der diesjährige April-Joke. Es ist zwar schon wieder 2 Monate her, aber ist ja scheißegal, er hat noch welche. Das ist sein April-Joke. Schau dir mal das an, wie gut das designt ist. Wie viel Mühe sich da schon wieder gegeben worden ist, ich möcht's überhaupt nicht wissen. Kann man kaufen. Er hat noch ein paar. Hinten ist sogar ein kurzer Comic drauf. Kaboom! Aber den lese ich euch jetzt nicht vor, den sollt ihr schon schön brav selber lesen. Also, da sind keine Cornflakes drin, okay? Paramorphose! Fan character bouncing their heart-shaped ponytail with stars in their eye. Paramorphose, ich weiß, wo zum Fick kommt denn das her, Alter? Merci dir, ein 20er ist zu viel. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei, wenn ich einmal in 6 Monaten Werbung für irgendwas mach, in keinster Weise in eigener Sache, sondern für den Chris, das ist der Zeichner vom Trachtman. Das ist übrigens auch der, der viele meiner Karikaturen zeichnet hat. Ich sag jetzt mal, ein T-Shirt-Motiv hat er mir schon lang keins mehr zeichnet. Das letzte war im Oktober. Ich schätze auch, dass es dieses Jahr im Oktober wieder eins geben wird. Ich werd ihn halt anbetteln, weißt du, was ist. Das ist die Beschreibung vom Supersticker. Den scheiß Sticker seh ich nicht, der ist bei mir so klar. Paramorphose, ich seh nicht, was war. Merci dir. Ein 20er ist zu viel und du weißt das. Dankeschön. Auch an alle anderen. So. Der Chris gibt sich ja schon wirklich immer gern Mühe mit Dingen. Ja, bloß diesmal hat er's ein bissel übertrieben. Was ist denn da noch drin? Ich hab natürlich schon reingeschaut ins Packerl, aber nicht in alles. Ich bin mir auch nicht hundertprozentig sicher, was alles in dieser Brezelbox drin ist, weil ich alles zusammengeworfen hab. Aber fangen wir mal an. Gibt wie immer ein Poster. Ja, gibt wie immer ein Poster, ist sowieso immer klar. Ich glaub, ich hab aber gleich noch, er ist sogar da. Wer ist da? Wo ist er? Wer? Wer? Chris, da ist er! Da ist er! So, was haben wir noch? Bierfetzel! Zusammenhalten, nicht spalten! Bissel eine politische Message muss sein. Poster als Aufkleber. Bin mir nicht sicher, ob in der Kellogg's-Schachtel, oh, Kellogg's darf ich nicht sagen, wie hat er's überhaupt genannt? Kloibers. Ich hab vorher schon fünfmal draufgeschaut. Aufpassen, nicht, dass du für das K, weißt schon, Probleme kriegst und so. Was kommen dieses Jahr noch für Heftel? Hier, der weiße Sheriff, der weiße Sheriff, der ist der neue, der 22. Halt, stopp. Dann kommt da ein neuer Tracht. Oh mein Gott, wo sind wir denn da? Trachtman 23, reguläre Ausgabe. Trachtman bekommt einen Hilferuf aus Japan. Oh, da glaub ich, kommen wieder. Nein, ich mag net spoilern. Was haben wir da? Das ist 23. Im Netz. Das hab ich selber noch net einmal gesehen. Chris, das wird die wichtigste Ausgabe, das ist da schon klar. Ausgabe 24, Im Netz des Wallers. Wir haben hier, das ist eine richtig geile Idee, das als Geschicht zum Verbackeln in Trachtman. Wenn das eine Anspielung auf den Waller ist von letztes Jahr, vorletztes Jahr, ich weiß es nicht. Starke Idee. Kommt verspätet, aber kommt. Hey, meine Lieblingsnachbarn. Es scheint mir, als daten die Lieblingsnachbarn einen Comic bekommen. Astro Agents. Spoiler die da grad wild Sachen durch die Welt, die ich selber noch net gewusst hab? Interesting. Schau dir das einmal an. Diese Ausgaben sind bereits erhältlich. Erlebt bayerische Superhelden-Action. Du hast halt einfach eiskalt schon verdammte 22 Heftel gemacht. Sieh dir das an. Ich möcht net wissen, wie viel Hirnschmalz, Arbeit und Liebe da drin steckt. Ich krieg jetzt mal ein größeres schlechtes Gewissen, wenn du mir Sachen schickst, weil ich ganz genau weiß, wie viel Zeug das da wieder drin ist. Programmhefterl kannst net spoilern. Ich weiß ja net, ob du mir das nur einlegst und ich les dann wild vor oder ob das bei alle drin liegt. Ich muss ein bissel vorsichtig sein, net, dass ma en Scheiß machen. Und, jetzt pass auf, das hast du mir vorher geschrieben, was das ist. Ich hab noch net reingeschaut. Ist so geil. Kann sich noch jemand dran erinnern, dass früher, warte, ich zeig dir was, früher in die Kellogg's-Schachteln da, inklusive Heldenring, kannst du noch, weißt, lauter so 1000 so kleine Details. Auf der Zutatenliste steht drauf, was drin ist. Comic-Poster, Comic Chris Kläuber, bla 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 bla. Es ist einfach mit so viel Liebe gemacht. Es ist mit so viel Liebe gemacht. So, und jetzt pass auf, weißt, was das Allergeilste ist? Wie tu ich das? Ich muss jetzt da mal ein bissel Platz machen. Jetzt pass auf. Wer kommt noch aus der Zeit, wo in der Kellogg's-Schachtel noch ein Spielzeug drin war? Wer kennt's noch? Die Community sollte alt genug sein, um das zu wissen. Und jetzt pass auf. Meine Wurstfinger sind zu dick. Aber da ist halt einfach, er hat halt einfach einen Ring machen lassen, der wirklich da drin ist. Bei der Macht vom Hofbräuhaus! Es ist so gut. Ich trau mir net, ich weiß net, ob man ein bissel auseinanderdehnen kann. Ich trau, wart. Sieht man's? Und da ist das Trachtman-Emblem vorn drauf. Ja, es ist ein bissel schwer zum Sehen, weil der Greenscreen natürlich auch sagt, nein. Wo lässt man sowas machen? Wie kommt man da drauf? Was, wie, warum? Ja, ich sag nix mehr. Und das Ganze in so einer kleinen, schönen Tüte. Na, weißt, den kannst einfach in die Schachtel einwerfen. Den kannst einfach in die Schachtel einwerfen. Aber nein. Er verpackelt ihn und macht noch ein kleines Mackerl dazu. Dann haben wir das. Das zeig ich euch gleich, was das ist. Das hat er mir nämlich schon gesagt, was das ist. Ich hab noch nicht reingeschaut. Und das ist noch drin. Eine salzige Rafferei. Ausmalcomic. Das ist, ja, das ist jetzt ein bissel schwierig zum Zeigen. Das hab ich vorher schon festgestellt. Warte mal. Da sind Rätsel drin. Der Greenscreen tut jetzt da ein paar Sachen rausschneiden, aber ist ja wurscht. Da, dann haben wir, was ist das da? Das mag ich nicht rausreißen. Was ist das? Eine, Alter, was? Sammelkarten? Jeder will sie, aber nur du hast sie. Die Trachtman-Sammelkarte, limitiert auf 150 Stück. Irgendwann wird der Tag kommen. Und wenn's in 30 Jahren ist, dann ist das ganze Zeug alles original verpackt und so viel Geld wert, dass das wurscht ist. So, und jetzt kommt das Allernärrischste, das hab ich mir vorher schon gedacht. Jetzt pass auf. Also tut mir leid, wenn das nicht gut ist, dann weiß ich's auch nicht. Und auf der anderen Seite kannst ausmalen und ist gleichzeitig ein Comic. Ich möcht nicht wissen, wie lang du an dem Ding gesessen bist. Ich hab mal in meiner ganz alten Firma, hab ich mal Stadtkarten und Landkarten machen müssen. Und da war ich fast narrisch worden mit der Pfalzerei und so weiter. Jetzt fragts eich hier vielleicht: Wie soll ich denn das ausmalen? Ich hab ja keine Stifte net! Er legt halt sogar noch Stifte mit dazu. Ganz ehrlich, das ist eine richtig lustige Idee und ich frage mich, ich meine, ich beobachte dich jetzt seit 9 Jahren. Ja, sagen wir, seit 8 kennen wir uns jetzt. Und seit 8 Jahren bin ich zwar ein winziger, aber irgendwo in so einem Heftel steht mein Name drin, nämlich in der Übersetzerversion. Wann gängen dir die Ideen aus? Das ist wirklich ultra irre, was du durchziehst, Alter. So, das müssen wir jetzt wieder aufklauben. Das muss ich nachher nämlich schön brav wieder einpackeln, alles in die Schachtel rein und dann ab ins Regal. Ganz ehrlich, ganz ehrlich. Nach wie vor. Ich hab da auch noch irgendwo, wart, irgendwo war noch irgendwo was. Hab ich irgendwas? Ah. Da ist was runtergefallen. Da war noch irgendwo ein Aufkleber dabei. Aber ich glaub, da ist mir jetzt irgendwo was runtergefallen und das müsst ich suchen. Aber ist ja wurscht. Ist wurscht, das tun wir alles wieder dann in das Tüterl rein, damit Ruhe ist. Keine Sekunde, keine Sekunde. Das ist auch kein Sponsoring so wirklich. Aber es ist nun mal Werbung so ein bissel, wenn man will. Geht's auf trachtman, zusammengeschrieben.de, kauft's dem Mann irgendwas ab. Scheißegal was. Aber kauft's ihm irgendwas ab. Da geht das Geld in die richtigen Hände und ihr kriegt's was dafür. Ihr bekommt etwas dafür. Und es ist alles handgemacht. Das muss ich mit Nachdruck dazu sagen. Ich hab jetzt kein so ein großes Problem mit KI, aber er. Und das zu Recht auch, da versteh ich ihn auch. Und eigentlich sollte ich das als Mediengestalter und als so halbschariger Pimmelprogrammierer sollte ich das auch. Aber er lehnt es ab, irgendwas mit KI zu machen. Es ist alles handgemacht. Go for it. Keine Sekunde bereue ich die Zusage, für deine Heftel irgendwie Werbung zu machen, weil sich das nicht wie Werbung anfühlt. Das fühlt sich einfach nur an als wie ein freundschaftlicher Dienst. Und das ist irgendwie auch. Meine Damen und Herren, trachtman.de. Einkaufen. Dankeschön. So. Saugeile Idee, muss man da die Austro-Version fix holen. Die wird noch ein wenig dauern. Nehm ich an. Wenn's jemand verdient hat, einen Laden auszuraumen, dann er. Das ist wahr. Du hörst aber auch nicht auf, da irgendwie keinen Bock mehr zu haben. Ich glaub, ich war schon lang narrisch geworden. Ich möcht gar nicht wissen, wie, das ist so ein typischer Fall von, das klingt cool, Comiczeichnen, sicherlich ist das eine geile Arbeit, da brauchen wir nicht schmatzen. Aber wenn ich im Oktober ein Jahresmerch für mich selber zeichne und ich zeichne wie ein 8-jähriges Kind, und das dauert halt, da bin ich 2, 3 Wochen jeden Tag 3, 4 Stunden bloß beim Zeichnen dort. Und nach den 4 Wochen hab ich ordentlich die Schnauze voll, das sag ich dir, wie's ist. Und jetzt, wenn du dir überlegst, das machst du von in der Früh bis auf die Nacht. Bruder, nächstes Jahr 10 Jahr Trachtman. Heilige Scheiße, Alter. Bruder, nächstes Jahr 10 Jahr Bier, gell? Sollten wir uns irgendwas ausdenken. Irgendwas sollten wir uns ausdenken. Ich war schon lang nimmer Comicladenbesitzer. Jetzt ist wirklich, hab die ersten paar so gekauft und ab dem Zeitpunkt, wo der Birger übersetzt hat, war's Abo da. Mein Regal läuft über vor lauter kostenlosem Merch. Der Fanboy Chris, mach weiter, danke. Das ist ja das, ich werd's jedes Mal sagen. Jedes Mal, wenn ich Werbung dafür mach, werd ich's dir sagen. Hör endlich auf, so viel Zeug dazu zu legen, verlang einen Euro. Verlang bloß einen Euro für die Zusatzdinger. Nur einen verschissenen Euro. Jeder tut's mit Handkuss, keiner ist dir böse. Bin ich mir sicher. Du kriegst zu jedem Heftel, zu jeder Bestellung zig Karten und Aufkleber und er hat so viel Zeug machen lassen die letzten 10 Jahre. Und ja, also ich hab so viel Zeug von ihm. Ich hab so viel Zeug von ihm. Ich hab sogar eine verdammte Actionfigur vom Trachtman. Original verpackt, übrigens immer noch. Nein, die kriegt übrigens keiner. Ich hab auch übrigens immer noch, ich weiß nicht, was drin ist, das sind zwei Dosen, die hast mir 2018 auf der Comic-Con gegeben. Die stehen immer noch da oben. Da kann man in 10 Jahren mal nachschauen, was drin ist. Macht immer ein Festl in Landau. Na, Festl, das ist nichts für mich. Wann kriegen wir Bademäntel? Im August bieten sich Bademäntel doch gut an. Weiß ich noch nicht. Der Trachtman Zeitkapsel. Pulsader da quer. Nie da quer, immer da längs noch, Kinder. Comic-Con, good times, das werd ich dir nie verzeihen, dass du mir an diesem Tag um 7 in der Früh gesagt hast, dass ich und du die Comic-Con eröffnen. Da hast du dir selbst ein Bein gelegt, ich komm nie wieder auf a Comic-Con. Die Ansage geht ja eigentlich gar net so an Chris, sondern die geht an alle anderen. Ich werd nie wieder irgendwo auf ner scheiß Bühne stehen. Nie wieder. Und ich werde nie wieder irgendeine Einladung annehmen. Egal wohin. Ist das einigermaßen angekommen? Ich glaub, es ist die letzten 8 Jahre schon ziemlich genau angekommen, dass ich das nimmer tue. So, der Fanboy, kurze Frage noch. Wenn's noch gibt, wie komm ich an die Brezenschachtel, wenn's noch welche gibt? Die gibt's im Shop. Gehst du Shop, gehst du Accessoires. Und da ist das ganze Zeig drin, was ich grad herzeigt hab. So. Und jetzt ist 10:45. Wir haben gesagt, wir sparen uns einen Bledschmatz, dafür haben wir ein bissel mehr gespielt. Meine Damen und Herren. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. James Bond ist ein gutes Spiel. Da muss ich mich auf die Expertise von meiner Mom verlassen. Ich kann mir nämlich sehr gut vorstellen, dass ihrer das auch ganz gut gefällt. Zumindest ab heut. Letzte Woch bin ich mir nicht so sicher noch so, weil das war das Trainingsding, da ist noch nicht so wirklich was storytechnisch so ein bissel passiert. Aber jetzt fangt's an, Fahrt aufzunehmen. Langsam aber sicher fangt's jetzt an, Fahrt aufzunehmen und das Hashtag Maschinenpulver, der gefällt dir wieder, Sprengi, gell? Der gefällt dir wieder. Das Maschinenpulver. Um ehrlich zu sein, ich hab auch selber lachen müssen, tu ich nicht an. Tja, dann tät ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Haben wir ein gutes Spiel vor uns. Am Mittwoch, Monkey Island ist sowas von raus. Da hab ich kein Bock mehr drauf, das Hurengespiel zum Spielen. Wir spielen am Mittwoch Crushed in Time. Und das ist das neue Spiel von die There Is No Game Machern. Und das war wirklich grandios gut. Das war wirklich grandios gut. Schauen wir mal, was das kann. Da kann ich eich brauchen, da kann wieder jeder miträtseln. Das Spiel ist auch noch nicht so alt, dass ja jeder alles auswendig weiß und so. Da kann jeder mitraten. Ich glaub, das wird spaßig. Bloß zieht's am Mittwoch auf alle Fälle nicht mehr an als eine Unterhose, weil ich glaub, am Mittwoch kriegen wir 35 Grad oder so. Wir werden sehen. Vielleicht, ich glaub, da ist wieder mal, jetzt wird's Zeit, dann die Klimaanlage rauszuholen. Sonst kriegen wir alle ein Schlagerl. So, meine Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Liken, vielen Dank für die Chat-Beteiligung. Wir sehen uns am Mittwoch. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Vielen Dank für die Donations, vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften. Da sind heute mal wieder welche dazugekommen. Vielen Dank für die ganzen Resubs. Kusadinus, Press Triple F für die Moderatoren und einmal wieder ein ganz klassisches Hashtag Schtrapse ab in den Chat und www.trachtman.de. Und wennst da fertig eingekauft hast, dann gehst auf www.birgerwear.de, kaufst dir ein Vollbier-Squad-Leiberl und biegst den Trachtman-Aufkleber da her und dann wird das so eine Fusion wie bei, wie kann man sagen, wie bei Dragon Ball, da wirst dann zum Super Hyper Saiyan Saufbeidel. Jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, ich bin raus! Bis Micke. Wo ist meine Tröte? Die ist begraben unterm Trachtman. Habe! Hat's Birgerin wahrscheinlich wieder aus dem Bett rausgekommen, aber hilft eh nicht. Wir sehen uns am Micke um 20 Uhr. Okay, tschüss!